halt warten auf Red Munich. Ich denke mal, Ist da ja bezieht der Olli wild. sich. Ist ja wild. Jetzt aber. Ich sag ja, Technik. Technik, die begeistert. Servus YouTube, jetzt aber. Ich habe euch schon begrüßt im Chat. Aber irgendwie war ich nicht da. Wild, oder? Frech. Also muss ich nochmal alles erzählen. Mann, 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 Mann. Mann, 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 Mann. Mann, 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 Mann. Wild. Gut, also Servus erstmal an alle. Auf YouTube auch. Auf Twitch war ich ja schon. Twitch exklusiv war das jetzt 3 Minuten. Oder 4. Ha? Wild. Ich hatte den Olli schon begrüßt und gesagt, warum er hier die Neboy-Fans basht. Ist schon frech, ne? Der Olli hier einsteigt. Olli, wurde dir das Herz rausgerissen oder was? Wild. Ich habe mich nicht verspätet, ich war da, ich war nur nicht zu sehen auf YouTube. So ein Ding. Wild, ne? Nee, ich sagte gerade, wenn ihr keine Themen habt, dann gehe ich gleich in die Kommentare rein. Zu unserem Pauli-Spiel. Weil ich denke, da wird der ein oder andere Experte mit Sicherheit dabei sein. Weil ich habe halt so Überschriften gelesen, dass Leon Goretzka seine Chance genutzt hat. Da habe ich gesagt, wenn das reicht, dass man von 85 Minuten, 90 Minuten nicht zu sehen ist oder im Weg rumsteht, kann ich auch noch Profi werden, Profifußballer. Und dass der Anspruch eines FC Bayern-Spielers ist, wenn die Presse mal Leon Goretzka seine Chance genutzt, also entweder bin ich dann komplett verpeilt, das kann natürlich auch sein, möchte ich ja nicht ausschließen. Aber die Leistung war eine Katastrophe für mich, Alter. Und dann liest du Überschriften wie Leon Goretzka hat seine Chance genutzt. Leon Goretzka ist wieder da, Alter. Da falle ich aus allen Wolken raus. Wilde Nummer. Und Tarek Buchmann hatte ich auch schon gesagt, ja, der ist wie Bielefeld, ne? Hatten wir ja im letzten Stream schon. Ich habe den noch nie gesehen, den Menschen. Nur auf dem Bild, im Kader. Sonst habe ich den noch nie gesehen. Bei keiner Trainingseinheit. Beim Spiel sowieso nicht. I don't know. Aber es scheint ihn auf jeden Fall zu geben. Ja. Dabei Grüße nach Lippstadt. Bin zwar nicht in Hamm, aber ich grüße trotzdem mal nach Lippstadt. Wir sind immer nur am Bashen. Genau. Ach ja, ein Ito werden wir ja auch nicht vor der Winterpause sehen. Ne? Würde ich behaupten. Was wahrscheinlich auch besser ist. Weil irgendwie einen halbfitten Ito wollen wir ja auch nicht sehen. Ne? Ich denke, das passt schon. Das Schöne ist ja, wenn Davis dann endlich nach der Winterpause bekannt gibt, dass er nach Real Madrid geht oder nach Manchester United, dann wacht der FC Bayern vielleicht auf und vielleicht spielt dann mal jemand anders als Linksverteidiger, als Alphonso Davies. Vielleicht sehen wir dann den Ito ein bisschen. Wer weiß. Oder ein Adam. Wer weiß. Aber vielleicht zahlen wir den Fonsi ja auch noch die 20 Mille Handgeld und die 18, 19 Millionen Jahresgehalt. Wer weiß. Ja? Ich will da gerade nichts ausschließen bei unserem Verein. Keine Ahnung, wer soll ich wissen, ob wir 2025 zum FC Bayern kommen. Ist mir auch völlig wurscht. Sag ich dir, wie es ist, Alter. Von mir aus kann er mit dem Alonso nach Timbuktu gehen, wenn er das meint. Also ich glaube nicht, dass ein Wirt zum FC Bayern geht, allein aus dem Grund, dass Leverkusen ihn nicht zum FC Bayern gehen lassen will. Ja, und dasselbe hatten wir bei Havertz. Den wollten wir ja auch lange haben, 2 Jahre lang. Und Leverkusen hat da auch immer einen Riegel vorgeschoben. Und wenn Leverkusen zum FC Bayern sagt, wir wollen von euch 200 Millionen und sagt zum anderen Verein, von euch wollen wir nur 100 Millionen, ja. Von daher gehe ich nicht aus, dass ein Wirtz nach München geht. Und wenn, dann so teuer, dass es, dass es schmerzt. Und da wir ja genug Spieler ablösefrei verlieren, weil wir sie anders nicht loswerden, ist das schwierig, ne? Na, Sané ist doch eigentlich beidfüßig. Ja? Das war doch noch das große Plus unter Thomas Tuchel.
dass ein Sané beidfüßig ist. Hallo, alte Kanone. Es geht ab. Ja, na klar, man, die extra Schichten ist doch normal, wenn man in der Reha ist. Ja, dann weiß ich es auch nicht, Olli. Wenn der wirklich bleibt, ich meine, ja, er hat jetzt 3 gute Spiele gehabt. Auf St. Pauli war schon wieder Grütze, ne? Aber so richtig. Das war wieder Fonsi, wie er immer spielt eigentlich. Also wenn das 17 Mille wert ist, dann weiß ich auch nicht, ey. Da müssen... Katastrophe. Wir werden sehen. Wir werden sehen. Bald ist ja soweit. Winterpause fängt bald an. Ich hoffe ja nicht, dass das so eine Kaugummi-Nummer wird wie beim Alaba. Wir werden sehen. Dejan, servus. Nexus, was geht? Wieso werden wir die Leute nicht los? Der Goretzka hat doch wunderbar vorgespielt am Wochenende. Ja, habe ich auch gelesen. Ich habe es zwar nicht gesehen, aber gelesen habe ich das auch. Wilde Nummer, Alter. Wilde Nummer. Aber ich habe ja ein bisschen Interesse da jetzt, oder? Habe ich auch gelesen. Ich habe nur die Überschrift gelesen. Ich habe nicht drauf geklickt. Kann ich nichts zu sagen. Wenn jemand für diese Leistung gerne 18 Millionen zahlt im Jahr, ja, ich denke, wir sind bereit, Leon kostenlos gehen zu lassen. Beidfüßiger ist nicht meine Aussage, ne? Servus, Adam. Ja, natürlich waren einige richtig mies, aber trotzdem waren Davies wieder richtige Grütze. Also ein Opa und ein Minjay war nicht mies. Die haben ihre 2 Kämpfe geführt und gewonnen. Ne? Und die haben ja noch nicht mal nach vorne gespielt, also. Wäre doch einer für Dortmund, ja. Leon wird sich da voll einfügen, glaube ich. Kimmich auf der 8 war eine absolute Katastrophe, ja. Da kann ich leider zustimmen. Also zumindest wenn der Gegner tief steht, dann macht das keinen Sinn, da einen Kimmich hinzustellen. Ich denke, das hat das Spiel klar gezeigt. Oder Kimmich hat einen schlechten Tag gehabt wie die ganze Mannschaft. Das kann natürlich auch sein. Wollen wir mal nicht zu früh bewerten, wa? Das Spiel war auf jeden Fall Grütze, was nach vorne angeht. Ja. Genau, Hauptsache 3 Punkte. War ja jetzt auch nicht so irgendwie, keine Ahnung, dass wir glücklich gewonnen haben. Wir haben ja schon verdient gewonnen, ne? Das steht ja außer Frage, also von daher. Wir standen defensiv gut, aber Pauli war auch offensiv nicht zugegen. Kam sie halt auch gar nicht zu. Aber Pauli war defensiv sehr stark, ne? Das muss man mal sagen. Wir aber auch sehr langsam und womit wir dann bei Kimmich wären, der gefühlt nicht einen Ball mal direkt weitergespielt hat. Dann kriegst du die St. Paulianer nicht in Bewegung, wir waren nicht in Bewegung vorne und dann sieht das so aus, wie es aussieht. Wie es die letzten 1,5 Jahre halt aussah, ne? Und siehst du in Bochum, ja. Ganz bestimmt. Da fällt mir die 78. Minute ein, der Freistoß, wo Josh das Spiel schnell machen wollte. Ja, vielleicht sollte er das Spiel mal im Spiel schnell machen und nicht beim Freistoß. Wäre vielleicht mal eine Idee. Leon in Bochum, ja. Muss der VfL, läuft er dann nur mit Leon und einem Torwart auf, oder was? Oder wie sollen die den bezahlen? Hast du dir mal den Etat von VfL Bochum angeguckt? Ich glaube, die 18 Millionen Jahresgehalt, die der Leon hat, zahlen die für den ganzen Kader, Alter. Augustiner? Nee, ich habe nur noch 2 oder 3 Augustiner. Ich muss erstmal neue holen. Genau. Wir sind schockverliebt in meine Mannschaft. Also ich fand, das hat Spaß gemacht zu coachen. Davis hat sich kaum weiterentwickelt. Der war schon gut die letzten Spiele. Ja? Also das war schon das Niveau, was er mal hatte. Ja. Also das brauchen wir jetzt nicht schlecht reden. Ja? Fonsi war schon gut. Hat auch die Zweikämpfe gewonnen. Ja, gegen dribbelstarke Spieler sieht er immer noch kein Land. Das wird sich auch nicht mehr ändern. Das ist einfach, da kommt er nicht klar. Aber nichts, was 17 Millionen nur ansatzweise rechtfertigen würde für einen Verteidiger. Aber also, nee.
Katastrophe. Aber wieso helfen wir dann Michael, wenn ein Linksverteidiger fit wird? Ach, Rechtsverteidiger. Ja. Ja. Wäre mal schön, wenn da mal ein richtiges Zusammenspiel stattfinden würde. Ne? Goretzka hat seine Chance nicht genutzt? Nee, habe ich anders gelesen. Ja, ganz ehrlich, das interessiert mich nicht, was Dortmund zugelassen hat, was Leverkusen zugelassen hat, was der FC Barcelona verloren hat. Wen interessiert's? Verstehe diese Vergleiche immer nicht. Müssen wir jetzt als FC Bayern, wir gucken jetzt nach Barcelona, was Hansi Flick macht, nur weil Hansi Flick jetzt 4 Wochen in den Himmel gelobt wurde oder was? Oder wir gucken jetzt nach Leverkusen, die sowieso einen schweren Saisonstart haben, oder nach Dortmund, die gar nicht ernst nehmen kannst diese Saison oder was? Also wenn, dann guck nach Leipzig, die haben auch nur unentschieden gespielt, ja, das kannst du ja noch irgendwie verargumentieren, oder guck nach Frankfurt, ja, die Tabellendritter sind. Aber wen interessiert's? So, wir haben 5 Punkte Vorsprung. Wenn du kein Spiel, solange du kein Spiel verlierst, wird der Vorsprung derselbe sein oder größer werden. Also, guck dir Leipzig an. Sind die so super konstant diese Saison? Weiß ich nicht. Die waren super konstant zum Start und jetzt brechen sie wieder weg. So. Ja. Wenn du dir anguckst, wieder, wer wie Fußball spielt, wer wie welche Ergebnisse einfährt, dann ist wahrscheinlich Frankfurt noch die Mannschaft, die gerade am gefährlichsten ist. Ja. Da hast du schon 6 Punkte vor. Also, wir machen jetzt nicht den Eindruck, als wenn wir, keine Ahnung, jetzt irgendwie in irgendein Spiel auseinanderfallen und mal eine Serie von 3, 4 Niederlagen kassieren. Also das sehe ich gerade nicht. Aber ja, nach der Länderspielpause haben wir eine geile Woche vor uns, ne? Wenn wir die erfolgreich gestalten, denke ich, ja, kann man da schon ein paar Schlüsse dann ziehen wieder, ne? Weil wir haben Augsburg zu Hause, okay, dann haben wir halt Paris, Dortmund, Leverkusen im Pokal. Wenn wir die Spiele alle erfolgreich gestalten, dann kannst du einen Haken dran machen. Und dass Kane dieses Jahr seinen ersten Titel holt, habe ich gesagt, Leute. Was ist los? Ja, Sané, mit Sané kannst du schon ein schnelles Umschaltspiel machen und musst ihn halt in den Raum schicken, den Niemal. Ne? Aber mit dem Kimmich geht das wirklich nicht. Aber das war auch noch nie Kimmichs Stärke. Kimmichs Stärke ist der Chipball, was die Offensive angeht. Ja? Das Verlagern der Seiten. So, aber Kimmich braucht halt einen Partner, deswegen hat das ja so gut mit dem Pavlo geklappt. Ne, der einfach ein bisschen, der nicht diese Scheu hat. So, Kimmich hat immer die Scheu, so, Kimmich ist immer, kann natürlich auch vom Trainer kommen, so immer Sicherheit. Ich nehme erstmal den Ball, ich habe den Fuß 3 Sekunden, ich guck mal. Ach ja, nee, hat sich doch nichts geändert. Ich spiele den Ball doch dahin, wo ich ihn hätte direkt hinleiten können. Ne? So, wenn du das mal mit dem Pavlo vergleichst, da ist das komplett andersrum. Ja? Guck mal, wie oft der Pavlo den Ball direkt einfach auch nach vorne spielt. Das ist ja bei Kimmich gar nicht. Das ist ja quer und nach hinten. Ja? Das ist halt, aber da kannst du Kimmich auch, das ist ja, was ich sagte, man muss halt mal gucken, ob ein Kimmich ein Achter ist. Ne? Ob er das wirklich ist. Das jetzt so in dem Spiel festzumachen, wäre natürlich nicht fair. Da brauchen wir auch nicht drüber reden. Das müssen wir mal ein bisschen im Auge behalten. Aber er muss den Part halt übernehmen. Ja? Das kannst du nicht von Palinja verlangen. Werden wir sehen die kommenden Wochen. Aber ein Pavlo kommt ja irgendwann auch wieder. Ne? Aber sonst hat man es gesehen. Ansonsten muss sich ein Musiala fallen lassen und dann geht mal ein bisschen was. Ne? Aber das ist auch ein Kimmich nicht. Soll der Kimmich ins Dribbling gehen im Mittelfeld und soll 1, 2 Leute austanzen, um dann einen Raum zu kreieren? Also, er möchte ja gerne vielleicht alles sein, aber das ist halt auch nicht seine Rolle. Ne? Tja, Meister sein. Ich bin ein geborener Hammer, das ist vollkommen richtig, David. Ich
Stream von einem geheimen Ort. Luftschutzbunker. Ich bin nämlich ein Prepper. Ja. Stream aus Aalen. Also noch näher an Lippstadt, ja. Wie? Beim Tuchel, was ist los? Was das Allerwichtigste ist, weil wir wissen, dass er ein guter Kerl ist. Tuchel stehen die Haare zu Berge, ist ja frech. Für den bleibt nur das Ausland? Ja, aber im Ausland verdient der auch nicht ansatzweise so viel wie bei uns. Hä? Das wird er auch in England nicht kriegen. Das, was er bei uns verdient, wird er bei keinem anderen Verein kriegen. Ist halt so. Ja, wenn man sich aktuell die Entwicklung anguckt in der Bundesliga, Ambo, bin ich da dir geneigt, zumindest nach den kommenden Spielen, die ich gerade aufgezählt habe, zuzustimmen. Ja, hätte Fahrradkette, Dijan, war. Wir wollen jetzt nichts irgendwie mit, was weiß ich, vergleichen. In der Champions League ist Leipzig auch schwach. Ja, was heißt auch? In der Bundesliga sind sie ja nicht schwach, sind ja oben dabei. Also. Johanska war bodenlos. Mit dieser Leistung kann er keine Ansprüche stellen. Am besten wäre es, wenn er sich einen neuen Verein sucht. Ich glaube allerdings, dass er den Vertrag aussitzt. Ja, glaube ich auch. Aber schön, dass das noch jemand so geht. Ich habe schon an mir gezweifelt in den ganzen Presseüberschriften, die ich gelesen habe, dass Leon seine Chance genutzt hat und was weiß ich nicht alles. Wild. Lieber Kai, da ich erst seit einigen Wochen dabei bin, erlaubst du mir eine persönliche Frage außerhalb des FCB. Ist deine ursprüngliche Heimat Berlin oder Umland? Nee. Meine ursprüngliche Heimat ist Hamm. Geborener Hammer. NRW. 25 Kilometer von Dortmund entfernt. Oder 30 Kilometer. Das ist meine Heimat. Und Kimmich nur Chipbälle gut spielen kann, ist Golf der bessere Sport für ihn. Ich habe ja nicht gesagt, dass er nur Chipbälle gut spielen kann, ne? Der da, servus. Heiko, hallo. Ja, mal abwarten. Ich würde Leverkusen jetzt auch noch nicht abschreiben, wa? Klar, was ist der Rückstand? Also ja, auf uns ist der Rückstand jetzt schon groß, ja. Aber ich würde jetzt auch nicht anfangen, Leverkusen abzuschreiben, Leute. Was ist los? 9 Punkte, ja. Hängt halt von uns alleine ab, ja. Aber Leverkusen hat halt eine Niederlage, ja. Die haben halt viele Unentschieden gespielt, ja. Aber Leverkusen hat ja anscheinend das Problem halt jetzt, was wir halt auch immer hatten. Ja. Wenn man guckt, gegen wen Leverkusen diese Unentschieden gespielt hat. Pavlovic ist mit einer der besten, den wir wo haben. Ja, mit Sicherheit. Wenn er den Weg weitergeht, wird er auf jeden Fall die zentrale Person im Mittelfeld die kommenden Jahre werden bei uns. Ja. In unserem aktuellen Kader wäre Kimmich der ideale FV. Ja, sehe ich genauso. Sehe ich 1:1 genauso. Aber anscheinend die Verantwortlichen nicht. Aber auch verständlich, weil Kimmichs Vertrag ausläuft. Da will man den Josh jetzt wahrscheinlich auch nicht vergraulen für Nisse. Aber ich würd ihn bei uns auch als RV sehen, ja. Und wie gesagt, ein Philipp Lahm konnte auch als RV den Stempel aufdrücken der Mannschaft. Ja. Und das könnte ein Kimmich mit Sicherheit auch. Und er hätte sich zu einer richtig geilen Seite entwickeln können da mit Michael zusammen, ne? Glaube ich auch, ja. Also ich sehe da auch eher einen Leimer im zentralen Mittelfeld wie ein Kimmich, wenn wir über die vordere Position reden. Also. Oder ein Guerrero, der ein bisschen technisch stärker ist. Ja. Aber es ist, wie es ist. Der Uli hat mich noch nicht informiert, ob die Überweisung eingegangen ist vom FC Barcelona. Kann ich dir noch nichts zu sagen. Vielleicht nächste Woche. Serrato, moin.
Winterpause-Transfers wird es nicht geben, nee. Wenn, dann nur auf der Abgangsseite bei uns. Ich wüsste auch nicht, wo sollte man jetzt gerade jemanden verpflichten? Ich wüsste keine Posi. Torwart vielleicht, ja, aber es wird ja nicht passieren. So. Sehe ich nicht. Rechter Verteidiger hast du eigentlich 3 Stück im Team, die sind halt alle verletzt gerade. Linke Verteidiger hast du 2 im Team. Wenn dann Davis dazu zählt 3, wenn Guerrero als linken Verteidiger siehst. So. Defensives Mittelfeld hast du King Josua. Hast ein paar Linien als Alternative. Zentrales Mittelfeld, die Achterposi hast du einen Pavlo. Willst du dem einen vor die Füße setzen, weil er jetzt gerade mal verletzt ist? Sehe ich auch nicht. Hast aber auch noch genug junge Spieler, eins tiefer, die diese Posi spielen könnten. Haben sie auch schon gezeigt in der Vorbereitung. Auf den Außen brauchen wir gar nicht reden. Da haben wir 4 Spieler, mit Tell 5 Spieler. Ja, so. Für Musiala brauchst du auch nicht reden, dass der in irgendeiner Konkurrenz steht. Da hast du immer noch den Müller rumdümpeln. Ja, und für Harry Kane hast du Mathis Tell. So. Sollte ein Harry Kane sich langfristig verletzen, ja, dann könntest du darüber nachdenken, Stürmer zu verpflichten. So, das wäre das Einzige, was sinnig wäre. Ansonsten haben wir keinen Bedarf, irgendwas zu verpflichten in der Winterpause. So gar nicht. Ja. Wenn du dann mal noch eine Etage tiefer guckst, was da noch an Talenten hinten dran wäre, wenn wirklich irgendwas passieren sollte auf den Außenpositionen oder sowas, hast du ja auch noch einen Iran Kunda da unten rumrennen. Ja, etc, etc. Ibrahimovic haben wir auch noch in unserer Mannschaft selbst, den du mit auf die Außen, ja, du könntest auf den Außen 1, 2 Spiele abgeben, ja, und das könntest du machen. Verpflichten, nee, sehe ich gar nicht. Ja, ich denke auch, das wird eine coole Woche werden mit Dortmund, PSG und Leverkusen. Ja, Sané ist ist nicht nur seit Jahren überbewertet. Wenn das so eine Maschine gewesen wäre, wie viele den sehen, ja, glaubt ihr dann wirklich, dass ein Pep Guardiola ihn hätte ziehen lassen? Ich glaube nicht, oder? Er kann das sein, ja. Aber er kriegt es halt einfach nicht auf dem Platz konstant über einen längeren Zeitraum, der gute Leroy. Das ist sein großes Problem. Genau wie Serge. Ja, das ist 1:1 dieselbe Persönlichkeit. So, nur dass Leroy das noch ein bisschen mehr auf dem Platz zeigt, als wie Serge das außerhalb des Platzes zeigt. Aber ansonsten sind das beides Dieven, die du streicheln, pudern und die müssen das Gefühl haben, die Unantastbaren zu sein. Also beim Leroy hast du ganz klar gesehen, gegen Pauli teilweise wieder so, weiß ich, eigentlich habe ich keine Lust. Eigentlich bin ich jetzt hier gerade nur hier, weil ich muss. So. Und dann auf einmal, keine Ahnung, Gnabry wurde eingewechselt, da hat sich ein Sané gedacht, scheiße, da muss ich mal 3 Minuten Leistung zeigen. Da hat er 3 Minuten wirklich stark gespielt, hat sich sogar 2 Chancen erarbeitet, dann wurde er ausgewechselt. Hä? Ja, da hast du ganz klar gesehen, was gehen würde, wenn er Bock hätte. Ja, und das war eigentlich das Armutszeugnis dieses Spiels. Also, Katastrophe. Weiß ich nicht. Ist halt schwer zu beurteilen so, ne? Vielleicht ist er einfach diese Art Mensch oder was weiß ich. Ist mir auch egal. Am Ende des Tages muss man sagen, das war ein Fehlkauf. Absoluter Fehlkauf, den wir da geleistet haben. Wir haben so viele Millionen in den Typen verschwendet, wenn du das Gehalt mit einberechnest, eine Katastrophe. Ja, konnte die Hoffnung nie erfüllen beim FC Bayern. Leider. Leverkusen hat einfach nicht mehr das Glück vom letzten Jahr. Wie oft haben die letztes Jahr in der Nachspielzeit die 3 Punkte geholt? Das fehlt halt jetzt. Ja, ich habe die Spiele nicht gesehen. Aber ich kann mir halt auch vorstellen, dass einfach auch die Gegner anders agieren jetzt gegen Leverkusen. Ne? Die sind nicht mehr so naiv. Die werden sich auch sehr wahrscheinlich hinten einigeln. Und wenn ich dann gesehen habe, dass Leverkusen sich bei uns hinten einigelt, dann weiß ich auch nicht, ob Leverkusen die Qualität hat, wenn sich der Gegner hinten einigelt, die so zu dominieren. Aber das kann ich nicht beurteilen. Ich habe kein Spiel von Leverkusen gesehen dieses Jahr. Aber wenn man so auf die reinen Ergebnisse guckt, keine Ahnung. Ist mir aber auch egal. Ja. Ich würde sie halt einfach noch nicht abschreiben. Ich denke mit 4 Siegen, 5 Unentschieden, einer Niederlage. Vielleicht haben sie gerade einfach Scheiße am Fuß, so wie sie letzte Saison das Glück hatten. Vielleicht changed sich das Momentum wieder und dann sieht die Sache wieder anders aus. Werden wir sehen, ne? Jetzt kriegen sie in den letzten Minuten den Gegentreffer. Ja, so ist das manchmal, ne? Christian, servus. Wie soll der Neuer in Rente schicken und Nübel zurückholen? Alter, ich weiß auch nicht.
nicht der verkehrte Ansprechpartner für den Nübel, Alter. Tut mir leid. Also der Philipp Lahm war ein wesentlich intelligenterer Spieler, als es Kimmich jemals sein wird. Das weiß ich nicht. Fußballerisch. Philipp Lahm hat halt nie dieses, was man bei Kimmich manchmal das Gefühl hat. So, Kimmich will unbedingt alles. So. Philipp Lahm wusste immer genau, was er macht, was sich lohnt und was nicht. Ja? Und Philipp Lahm hast du niemals gesehen, ach, keine Ahnung, ich muss jetzt unbedingt, keine Ahnung, in dem Raum rumrennen, weil ich das gerade muss. Weil ich den Drang verspüre. Nee. Philipp Lahm hat immer, also haben wir ja schon mal gehabt, die Diskussion. Also ich kann mich nicht an irgendwie meine Phase von 3, 4 Spielen erinnern, wo man gesagt hat, boah, der Philipp Lahm hat keine Form, der ist schlecht. Das gab es einfach nicht. Ja? So, und ich glaube schon, dass Kimmich ich sehe die Nationalmannschaftsspiele nicht, weiß nicht, wie ein Kimmich da agiert als Rechtsverteidiger. Aber ich glaube, wenn Kimmich sich als Rechtsverteidiger sieht und sich auf diese Rolle beschränken würde, könnte er auch in diese Art Spieler werden, wie es ein Philipp Lahm war, glaube ich schon. Man braucht aber den großen Kader, sonst verletzen sich zu viele. Aha, weil wir so viel rotieren, oder was? Ich wüsste nicht, dass wir in der Innenverteidigung mal rotiert hätten. Ich wüsste auch nicht, dass wir einen Kimmich mal rotiert hätten. Ich wüsste nicht, dass wir einen Harry Kane rotiert hätten. Ich wüsste nicht, dass wir Manuel Neuer rotiert hätten. Ich wüsste nicht, dass wir Musiala rotieren, freiwillig. Wir rotieren auch kein Olise, außer jetzt. Ja, den nimmst du immer nach 60 Minuten raus. Da kannst du aber auch einen Ibrahimovic bringen oder da kannst du einen Irakunda bringen. Da brauchst du keinen Leroy, der 20 Millionen im Jahr verdient. Da brauchst du auch keinen Serge, der 18 Millionen im Jahr verdient. Ja, ist jetzt nicht so, dass wir unter Ottmar Hitzfeld irgendwie in jedem Spiel eine komplett neue Aufstellung sehen. Also, weiß ich nicht. Anstatt einen Conny Leimer hinten rechts hinzustellen, kannst du auch einen Adam Aznu da hinten rechts hinstellen. Also, weiß ich nicht. Ich glaube schon, dass du locker 2, 3 Leute abgeben kannst in der Winterpause. Nee, der FC Bayern wird halt nicht zuschlagen bei der Transferperiode. Das hast du ja schon im Sommer gesehen. Wir hatten noch 2, 3 Spieler an der Hand, die wir gerne hätten verpflichten wollen. Da aber diese überbezahlten Spieler immer noch da sind, konnten wir keinen mehr verpflichten. Und deswegen wirst du auch in der Winterpause keinen verpflichten, weil diese Spieler sind ja immer noch da. Na, und mal ganz davon abgesehen, dass du in der Winterpause super selten mal einen interessanten Spieler kriegen würdest. Ne? Sané hat noch nie eine konstante Saison gespielt. Nicht bei Manchester City und nicht bei uns. Ja? Wilde Grüße an alle. Das ist auch gut, Gecko. Wilde Grüße zurück. Servus Kai, Maro und in die Runde. Mein Take heute: Mich nerven die Länderspielpausen und Sané ist kacke. Den musste so stark den Arsch pudern, dass er Bock hat, mal gut zu spielen. So. Ja. Mich nervt diese Länderspielpause jetzt nicht. Sage ich ganz ehrlich, sonst gehe ich da mit, sonst nerven mich die Länderspielpausen auch. Aber ich bin froh, dass ich mal eine Woche Ruhe habe, wo ich nicht hier sitze und quasi jeden Tag was zum FC Bayern aufnehmen muss. Also das war jetzt schon stressig teilweise. Also die drei Spiele in 6 Tagen, das war schon wild. Für mich. Da war wenig Zeit für irgendeinen Ausgleich. Von daher bin ich gerade froh, dass mal eine Länderspielpause ist. Hätte ich auch nicht gedacht, dass ich das mal sage, aber ist so. Alf Katz, moin. Hatten wir nicht vielleicht zu große Erwartungen an Leroy? Nee. Ich denke, wenn man einen Spieler, ist egal, ja, ich weiß, Robben, Ribéry, Blasels. Wenn du einen Spieler verpflichtest, den du 20 Millionen Jahresgehalt gibst, dann sollten die Erwartungen dem entsprechen. Ne? Wenn du dem 10 Millionen gibst, ja, dann kannst du die Erwartung haben, die er gerade zeigt.
Ja, meinetwegen. Aber nicht bei 20. Wenn ich 20 Millionen für einen Spieler zahle, Alter, dann muss das ein Ausnahmespieler sein. Ja. Ganz einfach. Und nicht ein Spieler, der über den Platz dümpelt, der nach einem halben Jahr erstmal von den eigenen Fans 3 Spiele ausgepfiffen werden musste, damit er überhaupt erstmal rafft, oh, ich muss doch mal ein bisschen Leistung zeigen und mich ein bisschen laufen und nicht rumgurken wie eine Diva über ein Feld und keine Leck mich am Arsch Einstellung haben. Weiß ich nicht. Da denke ich nicht, dass die Erwartungen zu hoch sind. Ja? Dann zahl den Spieler keine 20 Millionen, dann haben wir nicht diese Erwartungshaltung. Dasselbe gilt für Gnabry und Coman. Dasselbe gilt auch für den Davis, der jetzt diese Vorstellung hat. Ja? Also ich bemesse das, was ich von den Spielern erwarte, an dem, was sie verdienen. Ja? Wenn da jemand ist, der 8 Millionen verdient, dann kannst du auch mal sagen, so, wenn der Leon 8 Millionen verdienen würde, kannst du sagen, alles klar, gute Leistung, Leon. Passt. Ja? Aber nicht, wenn da Spieler sind, die 10 Millionen mehr verdienen. Dann ist das einfach eine katastrophale Leistung. Feierabend. Und da müssen wir auch nicht über Rom und Ribéry, dass die Nachfolge schwer ist ja keine Frage. Ja? Aber nochmal, das ist ein Spieler, der gestanden war, der aus der Premier League kam und der 20 Millionen verdient. Wie ist denn dann die Erwartungshaltung? Dann ist die ja nicht, ach ja, hoffentlich kann er mal die Hälfte der Spiele ein bisschen performen. Sorry. Nö. Ja, ganz genau, Gecko. Das ist das Problem. Ja? Wie gesagt, wir haben es ja im letzten Spiel gesehen. Ne? Auf einmal hat er 3 Minuten Bock gehabt und hat 2 Chancen kreiert und dann, weil er kurz vor der Auswechslung war, oder was? Keine Ahnung. Ja? Das war ja so, pum, ich habe jetzt mal für 3 Minuten den Schalter umgelegt und dann habe ich wieder ausgeschaltet, oder was? Ist ja eine Katastrophe, Alter. Denkst du, dass es dem Kader an Alternativen fehlen könnte, wenn mehr Stammspieler nicht verfügbar sind? Nö, denke ich nicht. Ja, weiß ich nicht. Ich habe auch überlegt. Ich wollte auch erst den Take bringen mit, sag mir ein schlechtes Spiel von Philipp Lahm. Aber man idealisiert ja immer so, weißt du? Ich denke mal, Philipp Lahm wird auch mal ein Spiel auf einem mittelmäßigen Niveau gemacht haben. Deswegen habe ich extra gesagt, so 3, 4 Spiele Stück, weißt du? Weil das wird ein Philipp Lahm nicht gehabt haben. Ah. Da, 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 da. Grenzt, was meinst du denn da zu gucken? Das Pauli-Spiel oder was meinst du? Magic. Arbeitsverweigerung. Ich fand die Ausstellung auch nicht gut, aber gut, so einen dreckigen Sieg braucht man für Arbeitsverweigerung. Nee. Nee, Arbeitsverweigerung war das nicht. Nee. Nee, das können wir gerne, da kann ich dir gerne ein paar Beispiele raussuchen aus den letzten Jahren. Ja, das war vielleicht Arbeitsverweigerung, das war keine Arbeitsverweigerung. Man hat einfach gesehen, ich glaube einfach, die Mannschaft war jetzt einfach auch mal müde. Ja. Auch wenn Kompanie, ich weiß nicht, warum Kompanie diesen Spruch gebracht hat, in der PK davor. Man hat gesehen, dass die mental und körperlich nicht so auf der Höhe waren wie noch vor 3 Wochen zum Beispiel. Ja, du musst mal sehen, dass sie wirklich alle 3 Tage spielen. Du musst sehen, dass wir super viel auswärts gespielt haben. Was immer heißt, du hast weniger Erholungsphasen. Das soll keine Ausrede sein, ja, aber das ist menschlich. Das sind halt am Ende sind das Menschen, und keine Roboter. So. Ja, das vergessen wir immer, gar keine Frage. Und klar können wir das kritisieren, aber Arbeitsverweigerung, nein. Sorry, das ist Schwachsinn in meinen Augen. Ja, die haben einen schlechten Tag gehabt, die waren nicht auf der Höhe. Das hat man gesehen. Trotzdem haben sie gerannt, haben gemacht, haben getan, haben versucht. Das kannst du, also nicht, nein. Das kannst du, Leroy kannst das vielleicht teilweise absprechen, dass er den Eindruck gemacht hat, so, er hat keinen Bock, Arbeitsverweigerung. Sonst fällt mir kein Spieler ein, wo man den Eindruck hatte. Ja. Alle, die gespielt haben, waren super bemüht. Ja, sie konnten es nicht. Sie konnten es nicht umsetzen. So. Ja, klar, das können wir festhalten. Aber nein, nicht Arbeitsverweigerung oder kein Bock oder sowas, nein. Nee, sehe ich nicht so. Ich verstehe weder Verein noch Kimmich. Er ist auf RV stark, bringt Flanken, ist fit, macht die Läufe und kann auch in die Mitte ziehen. In der Mitte haben wir doch genügend, außen eigentlich keine. Ja, ich weiß es auch nicht.
Wie gesagt, ich hätte den Kimmich da auch gesehen. Und ich sehe das auch, Kimmich hätte es ja auch andersrum machen können. So am Anfang der Saison hat er den defensiven Part gegeben, hat sich dann auf rechter Verteidiger fallen lassen, wenn Guerrero dann in die Mitte gegangen ist, um da ein bisschen kreativ zu werden, was selten geklappt hat, wie ich fand. Man kann es auch andersrum machen. Er kann doch rechter Verteidiger spielen. Wenn der Raum da ist über die rechte Seite, ich kann es so mit Philipp Lahm vergleichen. Ja? Philipp Lahm hat zum Ende der Karriere ist er dann auch mehr in die Mitte gezogen. So, dann lässt sich der defensive Mittelfeldspieler fallen und der Innenverteidiger rückt nach außen. Ja? Und Opa kann auch mal nach außen rücken. Das ist gar kein Problem. Ja? Macht er ja jetzt auch, wenn der rechte Verteidiger nicht da ist. Also. Und dann stell dir vor, du hast rechter Verteidiger einen Kimmich, hast als Sechser einen Palinja, ja, der das lebt, fühlt und alles, und hast davor einen Pavlovic. Alter, grandios, oder? Wie gesagt, dann kann Kimmich sich auch in die Offensive mit einschalten, kann ins Mittelfeld gehen, Palinja lässt sich fallen, Upamecano rückt nach rechts. Bumm, fertig. Ja? Sehe ich gar kein Problem drin. Aber anscheinend ist das halt einfach nicht die Vorstellung von Vinny. Was ja auch okay ist. Ja? Ich meine, über was reden wir, Alter? Wir haben, 10 Spiele, 8 Siege, 2 Unentschieden, 33:7 Tore. Also, worüber regen wir uns auf? Ja? Lahm, Robben, Ribéry, Schweini, da gab es nie große Dellen nach unten. Ja, zumindest in meiner Erinnerung auch nicht, ja. Aber die gibt es beim Kimmich, wenn wir das jetzt mal nehmen, eigentlich auch nicht. Ja, die letzten Jahre ist er mit runtergegangen so ein bisschen. Aber Kimmich war immer noch der auch immer ein gewisses Level hatte. Ja, auch ein Schweini hat schlechte Phasen gehabt. Hat dann aber immer ein gewisses Level gehabt. So, und das hat ein Kimmich eigentlich auch. Kimmich ist für dich einfach nur Durchschnitt, keine Zweikampfwerte, langsames Spiel und so weiter. Ein Thiago war 2 Klassen besser. Ja, du kannst auch nicht einen Thiago mit einem Kimmich vergleichen, Alter. Sorry. Das wird ein Thiago nicht gerecht, ja. Und das wird ein Kimmich, glaube ich, nicht gerecht. Ja, auch wenn Kimmich vielleicht die ähnliche Posi spielen möchte, kannst du auch nicht vergleichen, Alter. Thiago hat einen Ball angenommen, hat eine Körpertäuschung gemacht, hat 3 Leute ins Leere laufen lassen und hat einen offenen Raum da gehabt. Das kann Kimmich nicht. Das wird er nie können. Ja? Ist halt eine andere Art Spieler. Ja, gucken wir mal, was der Boje zustande im Leiste ist. Also, weiß ich nicht. Bisher war das halt auch ein absoluter Fehltransfer. Ja, sorry, muss ich so sagen. Wenn der jetzt nicht mindestens mal bis zum Rest der Saison fit bleibt, musst du den am Ende der Saison verkaufen. Sorry. Wir müssen mal wegkommen von diesen ganzen super anfälligen Spielern, Alter. Das ist eine Katastrophe. Na, der macht 3 Spiele, dann denkst du dir, boah, geil, der zeigt ja auch, was er kann, ne? War ja wirklich stark. Und zack, boom, ja, ich bin mal wieder 2 Monate raus, Alter. Was willst du mit solchen Spielern? Ja, die brauchst du nicht. Tschüss. Muss man sich dann eingestehen, scheiße, haben wir einen Fehler gemacht, der hält das einfach nicht durch hier, was weiß ich, die Belastung oder was, ich weiß nicht, woran es liegt. Und da musst du den abgeben. Ja, das macht keinen Sinn, Alter. So hart das klingt, aber was habe ich von dem jetzt gesehen? Ich glaube noch keine 3 Spiele über 90 Minuten am Stück oder was? Was sind das für Spieler? Vergleich das jetzt mal mit so einem Kimmich. Wann ist ein Kimmich immer verletzt, Alter? Oder ein Harry Kane, Lewandowski. Ja, neben Philipp Lahm früher. Schweinsteiger. So die Art Spieler brauchst du, ja? Ich weiß nicht, woran es liegt, aber sorry. Das bringt dir beim großen Verein nichts. Ja? Ein Spieler, der nicht zur Verfügung steht, Alter. Katastrophe. War die Erwartung an Sané zu hoch, weil er mit Robben verglichen wird? Nee. Die Erwartung war so hoch, habe ich gerade schon gesagt, weil er 20 Millionen verdient. Fußballerisch geben sich Kimmich und Lahm nicht viel, aber Lahm hatte nicht den Anspruch, alles machen zu müssen. Und zudem hatte er um sich eine gereiftere und insgesamt erfahrene Mannschaft um sich hatte. Nee, das fühle ich gar nicht mit der gereiften Mannschaft um sich. Die hatte Kimmich auch jahrelang. Sorry. Nee. Ja, den ersten Teil habe ich ja gerade auch gesagt, sehe ich genauso. Philipp Lahm war einfach der schlauere Fußballer.
Nee, es gibt doch nichts zu meckern. Guten Abend, Chris. Ja, ist auch so. Wenn er so eine Maschine gewesen wäre, hätten Guardiola ihn nicht gehen lassen. Ja, da brauchen wir uns ja nicht drüber unterhalten. Das war doch bei City schon dasselbe Spiel. Da war er doch auch kein Stammspieler. Hat er seine guten Phasen gehabt, hat er die nicht gehabt, und Guardiola ihn direkt auf die Bank gesetzt. Da hat er gar keine Kopfschmerzen mit gehabt. Ja. Du klingst, als wenn du krank wärst. Was ist da los? Ja, vielleicht bin ich ein bisschen krank. Wer weiß. Dann halt Abstand. Ja, mach ich doch. Du bist doch bei dir, ich bin bei mir. Es ändert sich dann auch die nächsten 14 Tage nicht so. Findest du, Sané ist momentan gut drauf. Ja, Halleluja, Alter. Mamouche wäre klasse, ein Flügelspieler mit Toreffizienz. Ja, I don't know, ey. Ich tue mich da immer schwer mit. Ja. Ich meine, wo kam der her letzte Saison? Ablösefrei aus Wolfsburg, wo er keine Rolle gespielt hat. Boah, I don't know, ey. Ich würde sagen, kommt auf den Preis drauf an. Ob man so ein Ding macht oder nicht. Ja, eben. Heißt ja nicht, dass er bei uns zünden würde, genau. Hä? Ich weiß nicht wirklich, warum du Fonsi nicht zu einem der 3 Linksdatei zählen wolltest. Hab ich doch. Wo willst du denn wissen, was ich gedacht habe, Oliver? Hast du einen an der Murmel oder was? Ich habe gesagt, dass ja ein Guerrero eigentlich auch Linksverteidiger ist. Hä? Ansonsten hast du einen Fonsi und einen Ito. Ich weiß nicht, was du laberst, Alter. Aber es ist schön, dass du weißt, was ich denke. Wenn du noch so einen dummen Kommentar machst, dann kannst du dich hier verpissen, Alter. Ich hasse solche Menschen. Junge, Alter. Leg mir keine Wörter in den Mund, die ich nicht gesagt habe, ey. Was soll Fonsi denn sonst sein, außer ein Linksverteidiger? Hä? Spacken, Alter. Junge, ey. Kriegst du den Ulle für hier? Hey, setz dich hin, Wichser! Da kannst du in Ruhe Maras Geschenke aufmachen. Was für Geschenke? Krieg ich Geschenke, Schatz? Was? Weiß ich nicht. Der Gerard hat gesagt, in der Winterpause ist, kann ich Geschenke von dir aufmachen. Weiß ich nicht. Okay. Weiß nicht, was du mit dem besprichst. Kommt drauf an, wenn der Sack voll ist, können wir da drüber reden. Schatz, doch nicht im Stream jetzt. Ich habe damit nicht angefangen. Ach, nee, da muss ja kein Leid tun. Ich sage halt nur, ne, das merke ich halt auch. Deswegen habe ich ja keine Kommentarvideos gemacht. Und weil da einfach auch so viele hohle Menschen sind, Alter. Genauso eine hohlen wie der Oliver hier gerade. Da ist das Maß nach 1,5 Jahren jetzt so langsam voll, weißt du? Da kannst du das nicht mehr. Das ist wie gegen Windmühlen kämpfen. Du hast in jedem Verein Spieler, die du verpflichtest, die die Erwartungen nicht erfüllen. Das ist doch völlig normal. Das müssen wir doch jetzt nicht irgendwie überbewerten. Lucas Hernandez sehe ich zum Beispiel ein bisschen anders sogar. Ich habe den Auftritt von einigen Spielern beim Footballspiel nicht gesehen. Kann ich nichts zu sagen. Weiß nicht, ob Gucci Gnabry da rumgetanzt ist. Na klar, kannst du einen Sané ersetzen, Alter. Sorry. Ja, ein Sané ist... Guck doch einfach, wie viel Anteil hat Leroy bisher gehabt an dieser Saison? Beweisführung abgeschlossen. Na, einfach Beweisführung abgeschlossen. Mehr brauche ich gar nicht argumentieren. Fertig. Servus, Bluteng. Servus.
Ja, ich denke auch, dass sie einfach müde war. Ne? Und ja, wir hätten natürlich auch 2 Tore mehr machen können, ja. Da gehe ich mit. Aber da hat man halt auch gesehen, auch bei so einem Harry Kane zum Beispiel, so die Konzentration war halt nicht so gegeben, ne? Lahm ist für mich einer der größten aller Zeiten. Ja, ist er auch. Brauchen wir gar nicht drüber reden, ey. Dieser Mannschaft hat Kane, sein Neville, Musiala kann dieses Niveau wie Michael erreichen. Für mich ist Lahm außergewöhnlich. Boah, nee. Weiß ich nicht, ob Musiala dieses Niveau erreichen kann. Philipp Lahm war halt für mich Mr. Konstanz, ja, wie du es selber sagst. Also, hast du dich mal bei Philipp Lahm mal an schlechte Spiel erinnert? Oder wo du denkst, bah, Philipp, Alter, jetzt hast du 10 Flanken geschlagen, Alter, davon waren 10 Grütze. Das gab es beim Philipp Lahm nicht. Das gab es nicht. Ja, der war einfach Mr. zuverlässig, Alter. Ja. Hallo, Leute. Also ihr braucht ja wohl nicht denken, dass wir gegen BVB zu Hause nicht motiviert sind. Also. Das ist immer noch das Spiel in der Bundesliga, auch wenn Leverkusen letztes Jahr Meister war. Also. Da ist immer ein gewisser extra Funke dabei, macht euch mal keine Sorgen. Ja. Ja, natürlich war Thiago einzigartig. Erst recht auf dieser Position, wo ihn dann Guardiola zugemacht hat. Ne? Was sagst du zu 5 Punkte auf den Zweitplatzieren? Jo. Ja, was heißt vorne? Wenn du die 5 Punkte jetzt nimmst, keine Ahnung, wird man sehen. Ne? Also wie gesagt, ich würde Leverkusen noch nicht abschreiben. Ja, Meisterschaft ist natürlich weit entfernt, wenn wir 9 Punkte Vorsprung haben, glaube ich. Müsste schon viel in die verkehrte Richtung laufen. Müssten wir halt so einen Einbruch kriegen, wie wir es unter Tuchel gekriegt haben in der Rückrunde, was wir ja nicht hoffen wollen. So, der Rest, was sich abzeichnet, ist, dass Dortmund Mittelmaß geworden ist. Muss man so knallhart sagen, wenn du die Tabelle anguckst. Also, ich meine, Bremen ist 1 Punkt hinter Dortmund, Alter. Gladbach 2, Mainz 3. Also, ja, ist natürlich super eng noch alles. Ich denke mal, die nächsten 2, 3 Spiele sind für Dortmund entscheidend, ne? So, Union ist da, wo ist auch Mittelmaß, Freiburg. Ja, dann müsstest du Leverkusen auch noch zum Mittelmaß rechnen. Schwierig nach 10 Spieltagen. Weiß ich nicht. Zur Winterpause, denke ich, wird man schon sehen, wer wo steht. Ich denke mal, die Frankfurter werden oben dran bleiben. Leipzig, weiß ich nicht, kann ich nicht einschätzen. Leverkusen wird zurückkommen. Die werden auch die knappen Spiele mal wieder gewinnen. Bin ich mir sicher. Ob Dortmund die Kurve kriegen wird, weiß ich nicht. Schwer zu sagen. Die sind ja nur heimstark. Also wenn Dortmund nicht die Kurve kriegt, dann kriegen die in München aber sowas von auf die Fresse. Dann wird das ein legendär, wird das in die Ahnen eingehen, das Spiel, Alter. Die ihre Auswärtsschwäche nicht ablegen. Das wird dann richtig böse werden. Keine Ahnung. Muss ich mich aber auch nicht mit befassen, wa? Ich finde es halt nur witzig. Nehmen wir nochmal die Bremer als Beispiel. Ja, die Achter sind mit 15 Punkten. Wo ich so belächelt wurde für die Aussagen, dass man das mal sehen soll, dass wir keinen Torschuss gegen Bremen zugelassen haben. Ja. Ne? Aber sind ja so schlecht, die Bremer. So wahnsinnig schlecht. Es ist auf jeden Fall interessant, gerade in der Bundesliga, denke ich. Mal abgesehen von uns, wo wir jetzt gerade 5 Punkte enteilt sind. Aber ansonsten, der Rest dahinter ist doch alles spannend. Ähnlich wie in der zweiten Liga. Da ist auch mit vom Platz 2 bis 12 oder sowas 3 Punkte. Oder so. Das ist auch alles wild. Ja, Mboé ist ja kein schlechter. Ja? Von den Leistungen her hat er mir auch gut gefallen, die man gesehen hat.
Aber wie gesagt, du musst halt die Verletzten, also wenn das Dauerzustand ist, musst du den verkaufen und hoffen, dass du den los wirst. Was sagst du dazu, das letzte Jahr mit 38? Das kannst du halt nicht vergleichen. Ja, wir sind ähnlich stark wie letztes Jahr, nur letztes Jahr war es keine Mannschaft, die diese Erfolge geholt hat. Letztes Jahr waren es nur Einzelaktionen. Und deswegen kam genau, wie es vorhergesagt wurde, der Einbruch. Ja. Und so, das erwarte ich dieses Jahr nicht. Dieses Jahr hast du eine Mannschaft auf dem Platz. Ja. In allen Belangen. Und kannst halt auch mal dann so Spieler wie ein Leroy, wie ein Serge, selbst ein Goretzka, der 85 Minuten nicht zugegen war, die ziehst du halt einfach mit durch. Ne? Das wäre letztes Jahr niemals gegangen, Alter. Das wäre eine Katastrophe gewesen. Ja, das ist der Unterschied. Also ich habe dieses Jahr, habe ich keine Befürchtung, dass ich sage, pass mal auf, wenn wir so weiterspielen, wird das nicht mehr gut gehen. Ganz im Gegenteil. Nee, Hamburg gehe ich nicht mit, dass man die beiden vergleichen kann. Nur weil sie die gleiche Position spielen. Weiß ich nicht. Du kannst auch kein Harry Kane mit Lewandowski vergleichen. Sehe ich auch nicht, dass du das vergleichen kannst. Kannst du den Faktor Tore schießen vergleichen? So kannst du beim Sechser, keine Ahnung, kannst ja gerne den Faktor gewonnene Zweikämpfe oder Passquote oder Ballkontakte vergleichen. Ich denke, dann wird Kimmich sogar auf dem Niveau von Thiago sein. Aber du kannst auch nicht einen technisch versierten Spieler wie ein Thiago, Alter, der einfach ein Ballflüsterer wie Musiala war, mit einem Kimmich vergleichen. Das wird doch dem Kimmich nicht gerecht und das wird auch dem Thiago nicht gerecht. Ja? Nee, sorry. Wir vergleichen Kimmich mit dem Schweini. So. Das kannst du ja meinetwegen machen. Ja? Aber nee. Also, weiß ich nicht. Das ist ein unfairer Vergleich einfach. Ja, meiner Meinung nach. Nur weil sie auf derselben Position gespielt haben. Also. Aber das musst du ja für dich wissen. Also ich sehe das nicht so, dass man das vergleichen kann. Ist ja schon eine ganz andere Spielanlage gewesen beim Thiago. Kannst ja auch keine... Willst du Martinez mit dem Kimmich vergleichen? So, Martinez war auch ein Sechser. Machst du ja auch nicht. Wenn, dann vergleichst du Martinez mit dem Palinja vielleicht. Ja? So, Kimmich ist halt eine andere Art Fußballer, Alter. Kimmich ist kein richtiger Sechser. Kimmich ist kein richtiger Achter. Kimmich ist kein richtiger Rechtsverteidiger. Er ist irgendwie alles. So, ja. Also ich weiß nicht. Ich tue mich schwer damit, einen Kimmich mit irgendwie dieser Art Spieler zu vergleichen. Weil vergleichen Kimmich mit Martinez, dann vergleichst du die Zweikampfstärke von Martinez, die Power nach vorne. So, das hat ein Kimmich nicht. Kommt ein Kimmich nicht dran. Vergleichst du einen Kimmich mit einem Thiago, hat ein Kimmich niemals dieses Aufbauspiel, dieses technische, durch eine Körpertäuschung sich aus dem Druck lösen, hat ein Kimmich nicht. Wenn ein Kimmich presst, ist ein Kimmich wie ein aufgescheuchtes Huhn, Alter, den Kopf abgehakt hast. Der ist ja maßlos überfordert. Dann haut er den Ball lieber schnell, gib schnell weg den Ball. So. Ja. Dafür hat ein Kimmich Chipbälle, die er gut spielen kann, wenn er vorne ist, wenn er die richtige Pose hat. Kann super Flanken schlagen. Ja, das konnte dann so Thiago vielleicht nicht so. Und so weiter. Da musst du die Spieler mal einzeln zusammennehmen. So, aber wenn du die Spielweise anguckst, Kimmich hat, ich glaube, er hat ja nicht die höchsten Rekord aufgestellt mit Ballkontakte im Spiel. Ja, noch vor dem Thiago. So. Weiß ich nicht. Da wird man denen einfach nicht gerecht, glaube ich. Ist schwierig. Wo ist Kimmich denn die Galionsfigur in München? Eieiei. Ja, das ist ja auch okay, dass das deine Meinung ist, Ambo. Also ich sehe das nicht, dass ein Kimmich die Galionsfigur in München ist. Wenn, dann wird die Galionsfigur in München wahrscheinlich Musiala werden. Und wenn wir vom Aktuellen reden, dann ist es eher ein Harry Kane für mich. So. Ich wüsste aber auch nicht, wo er so hingestellt wird, gerade von irgendwelchen Verantwortlichen. Kimmich hat eine gute Saison bisher gespielt, aber das steht außer Frage. Ja? Aber deswegen heißt ja nicht, dass er die Galionsfigur ist.
Wie gesagt, ich glaube auch nicht, dass ein Kimmich ein Problem damit hätte, wenn der Trainer ihm sagen würde, du spielst jetzt Rechtsverteidiger. Ja? Also der Trainer will es halt nicht. So. Vielleicht ist es die Galionsfigur beim Company. Ja. Das mag sein. Aha. Ja, dann, Alf, dann gib doch mal 100 Millionen an Sky, dann machen die das bestimmt. Dann holen die bestimmt die Spiele zurück. Was sagst du dazu, dass man in 1, 2 Jahren Kane verkaufen sollte? Ist ja schon 30 oder so. Ja. Wie alt ist ein Levi? Und somit faktisch schon fast tot. Ja, Nämlich schon wie alt ist ein kalt. Levi? 35? 36? Ich glaube, der wird 36. Ich weiß nicht, schießt er gerade Tore? Ich denke, oder? Das Alter spielt doch keine Rolle, Leute. Wenn Harry Kane irgendwann zu langsam ist für unseren Spielstil, ja, dann muss ein Harry Kane verkaufen. So. Wenn Harry Kane nicht mehr vorne in den 16er kriegst, aber wenn die Gegner alle nur hinten drin stehen, kannst du einen Harry Kane auch vorne stehen lassen. Also, die Frage wird doch sein, ob ein Harry Kane in 2 Jahren immer noch 40 Hütten macht. Wenn dem so ist, dann brauchst du nicht über Verkauf nachdenken. Ganz einfache Logik, oder? Ja, Dejan, das habe ich ja im letzten Stream schon gesagt mit der Frankfurter Spieler, die eine sind gut waren und dann verkauft wurden und dann versinken sie in der Versenkung halt, ne? 36 ist der Levi, ja, guck mal. Also, worüber reden wir? Ja. Und der älteste Spieler aktuell, der ist Luka Modric, der ist 38 Jahre alt. Also fast 39. Na, der Dante spielt auch noch Fußball, habe ich letztens gelesen. Ist er nicht schon über 40? Der Dante geht auf die 50 zu, er spielt immer noch Fußball. Profifußballspieler. Ich weiß nicht Ich wo. meine, okay. Se Roberto könnte auch Ja, noch spielen, der wenn du dir Roberto den könnte noch mit anguckst. 70 Fußball spielen. Nein, also ich sehe den Harry Kane halt so vom Dingens her, wie es ein Thomas Müller ist, wie es ein Lewandowski ist. Das sind Spieler, die fast nie verletzt sind, die leben für den Sport. Das merkst du, das siehst du. Die können da mit Sicherheit auch ein bisschen länger spielen. So, das ist wie bei Müller. Wenn die Performance passt, dann spielen sie. Wenn die Performance nicht mehr passt, spielen sie nicht. Und dann ist gut. Ja. Aber das sehe ich beim Helby gerade nicht, Alter. Guck dir auch mal an, was Helby für ein Kämpfer ist, ey. Auch auf Pauli wieder. Ja, war nicht gut im Spiel wie die ganze Mannschaft, aber wenn du mal guckst, was er gefeitet hat. Ja. Nee. Weiß man natürlich nicht, ne? Wenn der Einbruch kommt, wie bei Manuel Neuer zum Beispiel, ja, kann ja immer passieren im Alter, ja, dann klar. Aber aktuell sehe ich das eigentlich nicht so. Und ja, jeder Spieler ist ersetzbar. Ja. Jeder Spieler ist ersetzbar. Punkt. Das ist einfach so. So, wir haben gedacht, wo wir Levi verkauft haben, also kannst du Levi nicht ersetzen. Ja, kannst du nicht. Wir haben ein Jahr ohne Levi, da hast du gesagt, Katastrophe. So, dann hast du einen Harry Kane verpflichtet, der Levi plus Kirsche auf der Sahne ist, Alter. Ja. So, und auch den Mann wirst du ersetzen, wenn er irgendwann aufhören wird. Ist halt einfach so. Und am Ende ist es immer noch ein Mannschaftssport. Von daher, der Einzelne ist immer zu ersetzen. Vielleicht dann nicht in 1:1 in dieser Form, aber als Mannschaft ist jeder Spieler zu ersetzen. Naja, das kommt auf die Umstände drauf an, wa? Ob ein Tar ablösefrei verpflichtet ist oder nicht. Wenn der keine 50 Millionen Handgeld will und keine 20 Millionen im Jahr, warum sollst du einen Tar nicht verpflichten? Wenn du zum angemessenen Preis bekommst, machst du doch nicht viel falsch mit. Kommt darauf an, wie man mit Stani und Ito plant. Wenn du mit denen nicht in der Innenverteidigung planst, kannst du das natürlich machen. Ansonsten macht es keinen Sinn. Dann hast du. Also, wenn Upa und Minjay die Kurve jetzt kriegen unter Kompanie und die Form halten die ganze Saison über, das ist ja das Schöne, das wird man ja sehen. Was willst du da mit 6 Innenverteidigern? Ist ja auch Schwachsinn.
Auch diesen Take hier mit dem angeblich will PSG 130 Millionen zahlen für Harry. Warum sollten wir den überhaupt abgeben? Wir brauchen die Kohle doch nicht. Ich kann sagen, Wir geben doch nicht lass er knapp doch zahlen. 115 Millionen aus, um dann nur 15 Millionen mehr einzunehmen. Ja. Ist doch Quatsch. Das ist völliger Quatsch. Außerdem, was will denn Harry Kane bei Paris? Was will er da? Was soll er da? Leute, was ist los? Und selbst wenn der Scheichclub kommt und sagt, wir geben euch 200 Millionen für Harry Kane, dann garantiere ich dir, wird der Verein sagen, nö. Ich glaube auch gar nicht, dass Harry da hingehen würde. Nee, das glaube ich auch nicht. Weil er hätte das letzte Saison getan. Ich glaube, Harry Kane konnte sich aussuchen, wo er hingeht. Hätte Harry Kane gesagt, pass mal auf, hallo, ich würde gerne da und da hingehen, dann hätte der Verein gesagt, ja, geil. Ja. Also. Und ich glaube, man hat gesehen, dass er kein Spieler ist, der von einem Verein zum nächsten hüpft. Nee, das kommt ja auch noch dazu. Das sind meine 3 aktuellen Lieblingsspieler bei Bayern nach Sympathie. Boah. Nach Sympathie. Leroy, Fonsi und wen haben wir dann noch? Serge. Serge. Ja. Serge. Das sind meine Thema 3 kommt Lieblingsspieler nach Sympathie von unten. Nach Sympathie. Weiß ich nicht. Tue ich mich immer schwer mit. Ich meine, Harry Kane ist auf jeden Fall dabei, ja. Nach Sympathie. Ulle. Opa würde ich nennen nach Sympathie, ja. Nach Sympathie. Wild, schwer. Also ich habe nicht mehr diese Sympathiebindung, wie man sie noch hatte, so mit der Generation Schweini, Lahm, Robben, Ribéry, das habe ich nicht mehr. Weiß ich nicht, bin ich vielleicht zu alt für. Na? Das habe ich nicht. Also es gibt keinen Spieler in dieser Mannschaft, wo ich sagen würde, vielleicht Harry Kane, ja, das wäre wirklich der einzige, wo ich sagen würde, boah, wäre ich schon ein bisschen traurig, wenn er den Verein verlassen würde. Alle anderen würde ich sagen, ja, alles gut, Alter. Wenn du nicht beim FC Bayern spielen willst, geh. Ob das ein Musiala ist, ob das ein Kimmich ist, ob das Müller ist, aber der spielt ja nie mehr, beendet seine Karriere hoffentlich. Hätte ich nicht. Wäre mir völlig wurscht. Ja, das wäre mir damals nicht so gewesen. Also bei den Spielern, die ich gerade gesagt hätte, wäre das nicht so gewesen. Auch nicht beim Lisa Razou oder Willi Sagnol damals. Ja, boah. Das habe ich aktuell nicht. Ein Opa fühle ich halt einfach. Opa habe ich gefühlt, wo er gekommen ist. Hat dann natürlich viel Kredit verspielt durch seine katastrophalen Fehler. Aber die Saison sieht sehr gut aus. Wenn der Opa das Niveau hält, können wir vielleicht in 2 Jahren reden, dass der Opa auch auf diese Schiene kommt. Aber ansonsten, nee, habe ich das nicht mehr. Kann ich dir nicht sagen. Bin ich rausgewachsen irgendwie aus dem Alter. Sowas zu sagen. Findest du, dass Bayern Tell verleihen sollte? Ja. Wenn er keine Spielzeit kriegt, muss sie ihn verleihen. Fertig. Na Karl-Heinz, wenn dir das nicht gefällt, dass wir über Ex-Spieler reden, musst du ja nicht zuhören. Wa? Dann machst du einfach das X. Oder wenn du am Fernseher bist, drückst du den Ausschalter und ist gut, oder? Wir sind halt alte Säcke. Wir schwelgen halt auch mal in Erinnerungen hier. BVB ist keine Top-Mannschaft mehr, das ist jetzt Frankfurt. Wild. Wild, wild, wild. Ja. Allein, dass man dann sagt, es ist keine Top-Mannschaft mehr. Nehmen wir das Beispiel Bayern. Waren wir letztes Jahr eine Top-Mannschaft? Sind wir dieses Jahr eine Top-Mannschaft? Guckst du dir mal den Kader an, der derselbe ist, abgesehen von Michael? Also schwer, sowas zu sagen, wa? Und ja, die Frankfurter haben einen guten Saisonstart.
die Dortmunder so einen Semi-Saisonstart. Aber das nach 10 Spieltagen zu sagen, ist auch schon wild. Naja, Weltklasse kommt immer darauf an, wie jeder das für sich interpretiert. Ne? Nee, Martinez war der Sechser. Und Lahm und Schweinsteiger hat eine andere Mentalität. Ja, auch viele Spieler gesehen heutzutage, aber ich glaube, Kimmich hat dieselbe Mentalität. Kimmich kann es halt nur nicht so rüberbringen auf dem Feld gefühlt. Sterne sind guten Abend. Am 22.11. geht es uns am Kragen. Wir zittern, glaube ich, oder? Wer ist denn der 22.11.? Augsburg? Bin gespannt, ey. Der Levi hatte spät seine Prime. Aha. Wild. Also ich glaube, der Levi hatte schon eine Prime, wo er in Dortmund gespielt hat. Und hat bei uns dann nochmal eine Schippe draufgelegt. In Nice spielt der Dante sogar noch mit 41, ja, guck mal. Ja klar, Chico haben wir unglaublich gute Spieler gehabt. Ja, C. Roberto, den brauchst du nicht als Fitnesscoach einstellen. Das ist einfach eine Motivation, Alter. Also was man machen muss, denke ich, wissen wir alle, oder? Das Problem ist immer im Alltag den Arsch hochzukriegen. Zumindest ist das mein Problem. Thiago war besser als ein Musiala. Weil man die beiden Spieler auch vergleichen kann. Wild. Ja, wie gesagt, ich bin da auch kein Freund von, ne? Aber klar, wenn Spieler herausstechen, werden sie natürlich mit dem FC Bayern in Verbindung gebracht. Ist doch normal. Und aber man muss da ein bisschen differenzierter dann drauf gucken, denke ich. Ist doch egal, ob wir mit einem gelehrten Rechtsverteidiger spielen oder nicht. Wir haben die letzten 5 Spiele zu 0 gespielt, also wen interessiert's? Sympathie hast Manuel Neuer vergessen, ja. Nee, Manuel Neuer hat mir leider das Herz rausgerissen, wo ihm der Verein das Herz rausgerissen hat. So viele rausgerissene Herzen. Meine 3 nach Sympathie, Thiago Martinez Dante. Hallo, wir reden vom jetzigen Kana, Herr Anmu. Sammy Kufu, ja. Sammy Kufu war auch Legende. Ja, das ist ja dasselbe mit dem Hernandez. Ja, Hernandez war auch eine Maschine. Ja. Aber auch er war einfach viel zu viel verletzt. Was willst du mit diesen Spielern? Diese Spieler kannst du ja nicht als festes Stammpersonal nehmen. Ja. Das ist traurig, ja, natürlich, aber es ist leider so. Ja, ist bei mir halt genauso, ne? Mr. Dexter. Aber ich glaube, das liegt auch einfach auch daran, weil man früher hat man das nicht so realisiert und es war vielleicht auch noch nicht so das Geschäft, wie es heute ist, wo es das wahrscheinlich auch schon war und man hat es nicht so realisiert, oder? Zu dieser Zeit. So.
Hast du da mal irgendwo gehört, so, was weiß ich. Ein Philipp Lahm, Schweinsteiger geht ins letzte Vertragsjahr, um dann Handgeld vom Verein zu kassieren oder sonst was. So, das hast du alles nicht. Ne? So, und jetzt hörst du immer nur, ja, der Spieler weiß noch nicht, der will, der lässt den Vertrag, geht erstmal ins letzte Jahr rein. Bla, Sülz, dasselbe in Kimmich und so weiter. Das hätten mit solchen Spielern nicht gegeben. Ja. So, das ist halt einfach mittlerweile, es ist halt eine andere Zeit. Ja. Und man realisiert mehr, dass das alles eigentlich zum großen Teil die Leute nur beim FC Bayern spielen, weil der FC Bayern den 20 Millionen in den Arsch schiebt. Und nicht, weil es der FC Bayern ist. Ja. Und das Gefühl hatte man früher halt nicht. Ja. Aber zumindest ich. Und deswegen hat man früher dann Sympathien für gewisse Spieler gehabt. Ja. Nimm mal so ein Lisa Razou oder so ein Willi Sagnol, Alter, das war ja. Hast du heute nicht mehr. Aber das ist auch bei jedem anders. Das ist nur so, wie ich es empfinde. Ne? Keine Ahnung, weiß ich nicht, wie ich die Personalie Dresden sehen sollen. Keine Ahnung. Ich denke, er war der Richtige jetzt nach Kahn wahrscheinlich, ja. Aber diese ganze Führungsetage beim FC Bayern ist und bleibt eine Katastrophe. Ja, das wird sich auch in die nächsten Jahre nicht ändern. Du musst halt, du musst hoffen, dass so Max Eberl immer weiter und weiter der Führungsriege da entwächst. Aber dann stößt da halt Gefahr, dass er irgendwann entlassen wird. Ja. Ansonsten ist das alles da noch eine Sippe, ein Geklacke und ach. Also siehst du doch schon daran, dass so ein Uli dann bei der Transferperiode alles einbremst, weil, ja, wir sind ja keine Geldscheißer, wir müssen jetzt erstmal das und das und das. Hätte er einfach die Fresse gehalten. Ja. Weiß ich nicht. Kann ich mir nicht wirklich ein Urteil erlauben. Wie gesagt, die ganze Vereinsführung ist verbesserungswürdig, denke ich. Ja, Ballack war auch ganz groß. Mit Ballack bin ich nie so richtig warm geworden bei uns. El Capitano, wie man ihn da hingestellt hat, war nicht meins. War für mich, was das anbelangt, überbewertet. Dann schon eher von Bommel, ja. Dun, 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 dun. Ja, aber wer sagt das denn, dass es seine besten Freunde sind, Chico? Hast du Musiala mal gefragt, wem seine besten Freunde sind? Aber ich habe es auch gelesen, ja. Also der Kommentar, Alter, du bist doch schon länger hier auf dem Kanal, oder? Zumindest wenn du der bist, der auf YouTube auch die Kommentare schreibt, dann brauchst du mich nicht nach meiner Meinung zu Leroy fragen. Die solltest du kennen. Oder soll das jetzt auf irgendwas Bestimmtes bezogen sein? Bei Sky 90 hat irgend so ein Experte gesagt, dass wir es nicht schaffen werden, Musiala zu halten, weil wir im ganz oberen Regal nicht mehr mithalten können. Ja, das sind dieselben Experten wie die Hamann, Alter. Bla, bla und bla. Und bla. Sorry, was anderes fällt mir da nicht so ein. Das haben wir schon 101 Mal gehört, diese dummen Aussagen. Das hast du schon früher gehört, bei Ribéry zum Beispiel, bei Robben. Hast du das auch gehört? Also, lächerlich. Javi war eine überragende Verpflichtung damals, ja. Auch, dass das überhaupt geklappt hatte mit Bilbao, ne? Dass man das überhaupt loseisen konnte. War natürlich eine Menge Kohle zu der Zeit, aber das war eine überragende Verpflichtung im Nachhinein. Ja. Ken, schönen Abend. Ja, wir sind doch alles alte Säcke, wir kennen alle Ailton, was ist los?
Ja, habe ich auch gedacht, dass ein Olli der Richtige ist. Ne? Aber Olli ist anscheinend, weiß ich auch nicht. Also wenn ich einen Take raushauen müsste beim Olli, ne? Weiß ich nicht, ob man den gerecht wird. Aber beim Olli hat man so das Gefühl, sein Dude, mit dem er da angerollt ist, der hat auf jeden Fall für ihn auch die ganzen Arbeiten geschrieben. Deswegen hat der Olli überhaupt das erst da sein Studium gemacht und bestanden. Und er musste beim FC Bayern dann da seine 3, 4 Berater haben. Und er war nur der Oberschief, der irgendwo rumgehockt hat. So kam das irgendwie rüber. Dass dann intern und so alles so war, weiß man natürlich nicht. Sehr schade, ja. Ich hätte einen Olli sehr gefühlt, aber mich hat dann die Sache gebrochen, wenn man dann gesehen hat, wie da so ein Oli Kahn und auch ein Brazzo bei der Nagelsmann PK saßen und dann eine PK gegeben haben zur Freistellung, als wäre der Nagelsmann gestorben und man müsste ihn gerade beerdigen in der Allianz Arena. Also das war alles, aber nicht einer Führung würdig, Alter. Ballack ist ein Wichser? Warum das denn? Also der Ballack hat auf jeden Fall aktuell von den ganzen Idioten, die im Fernsehen so rumlaufen, die besten Takes. Ja, na klar. Lisa und Willi waren ja auch. Ja. Das hat halt einfach gepasst mit den beiden, ne? Von beiden Seiten her halt. Ja, dann kriegt der Musiala halt 20 Millionen neue Freunde pro Jahr. Ist doch kein Problem. Genau, der von Bommel, der Mixer. Aber das war leider, wo er bei Wolfsburg gespielt hat, oder? Karte wofür? Ich habe das Wort, ich habe ihn beschimpft. Ich habe ihm einen Mixer mit W genannt. Ach, herrlich. Ja, genau, mein Herz muss erst wieder einpflanzen. Ja, aber wenn ich das auch noch verfolgen würde, Mr. Dexter, wenn ich das auch noch verfolgen würde, ich glaube, dann würde mein Brass noch. Nee, das würde, glaube ich, gar nicht mehr gehen. Also wenn ich jetzt noch so diese Social Media Scheiße von so einzelnen Spielern verfolgen würde, ich glaube, dann würde ich völlig eskalieren. Zum Glück tue ich das nicht, habe ich auch kein Interesse dran. Nee. Bei allen, die das tun, Hut ab. Wäre nichts für mich. Das weiß ich nicht, ob da beim Ballack die Kohle wichtiger war. Ballack war ein guter Spieler bei uns, war ein wichtiger Spieler, hat auch die Mannschaft geprägt zu seiner Zeit. Aber er war für mich nie der El Capitano, genauso wie es ein Kimmich nie sein wird. Ja, das wollen die gerne, diese Art Spieler, aber der letzte Funken hat immer gefehlt irgendwie. Wobei im Ballack das noch mehr war, wie es ein Kimmich heute ist. Ja, weil der Lothar nie Greenkeeper werden wird beim FC Bayern. Und du glaubst ja wohl nicht, dass der Uli das ansatzweise revidieren würde. Und du glaubst ja auch nicht, dass ein Lothar, der den Uli kennt, sich das jemals antun würde. Ja. Jeder, der den Uli kennt, nimmt Philipp Lahm, der ein super schlauer Mensch ist, der damals dann auch gesagt hat, nee, lass mal, Uli. Nee, da musst du ein bisschen lauter machen, Herr Roller. Ich weiß, dass es leiser ist wie sonst. Und das wird jetzt auch in Zukunft so bleiben. Weil wenn ich dann mal hier wieder eskaliere, weißt du. Schweini war ein richtiger Leader, ja. Hat aber auch gedauert, bis er dieser wurde, ne?
Aber er hatte zum Glück einen Philipp Lahm. So, Philipp Lahm war eigentlich der Leader. Schweini hat es dann mehr durchs Sportliche gezeigt. Ja. Ja, Lothar, seine Wutrede war auch gut, ja. Ja, das wissen wir ja nicht, ob Sané so hoch bewertet wird vom FC Bayern, oder? Das werden wir doch jetzt sehen, ob er einen neuen Vertrag bekommt und wenn, zu welchen Konditionen. Ich denke, dann wirst du wissen, ob er vom FC Bayern so hoch bewertet wird oder nicht. Ich glaube schon, dass Max Eberl und Christoph Freund schon sehen, wie das Leistungsniveau ist. Ja, und die sich sehr gut überlegen werden, ob man sagt, oh, jo, geil. Den wollen wir unbedingt haben für weitere 20 Millionen für 3 Jahre. Ich würde aktuell behaupten, dass das nicht passiert. Weil nochmal, wenn du einfach mal die aktuelle Saison nimmst und guckst, wie viel Anteil Leroy Sané daran hat, würde es gerade keine Rolle spielen, ob dieser Spieler in dieser Mannschaft ist oder nicht. Ich denke eher sogar, dass es der Mannschaft gut tun würde, wenn dieser Charakter, sportliche Charakter, nicht menschliche Charakter, den kenne ich nicht, dieser sportliche Charakter nicht in dieser Mannschaft wäre. Ja? Weil ich glaube schon, dass sich manchmal, gerade letzte Saison, viele Spieler gefragt haben, erstens, warum hat der immer diese Extrawurst? Zweitens, warum darf der spielen, obwohl er so spielt, wie er spielt? Ja. Ob er diesen Stellenwert hat, ja, vielleicht täusche ich mich, er wird verlängert, dann Halleluja. Ja, Lothar war Maschine, Alter. Leute, Lothar war Maschine. Ist halt einfach so. In allem, ja. Lothar war der Führungsspieler schlechthin zu seiner Zeit. Sowohl sportlich auf dem Feld, wie außerhalb, wie alles. Ja. Lothar hättest du damals auch 10-mal klonen können und hättest mit 11 Lothars gespielt. Ja. Guckt euch nur 1990 an. Alter, ich werde ich nie vergessen, die Tore gegen Jugoslawien und so weiter. Alter. Eine Maschine einfach. Ist so. Ja, natürlich ist das nicht erste Wahl. Leute, der Nagelsmann, der nimmt doch keine Rücksicht mehr darauf. Nibel wird auch keine erste Wahl mehr sein in dieser deutschen Nationalmannschaft. Niemals. Der Nagelsmann ist ja nicht blind. Ja? Und der Nagelsmann hat doch, er hat so einen Spielerpool. Warum soll er da einen Nibel als erste Wahl nehmen? Ja, nochmal, erst recht, guck, wie viel Einfluss der hatte bisher beim FC Bayern diese Saison. Warum sollte er dann da als erste Wahl in der Nationalmannschaft auflaufen? Also? Na, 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 na. Ja, wir werden sehen. Also mein aktueller Take ist, dass man mit Lieber nicht verlängern wird. Ja, also ansonsten wird mich Max Eberl enttäuschen, sag ich euch, wie es ist. Ja. Weil ich habe halt die Hoffnung, dass ein Max Eberl da ist, damit sich ein bisschen was ändert und man zumindest auf lange Sicht diese Spieler los wird. Bin gespannt, ob es passiert. Sammy, der ist böse, der Kommentar. Frech. WM 90, ja. Die meisten Kaderspieler beim FC Bayern sind total überbewertet. Okay. Dann hau mal raus. Überbezahlt, ja. Gehe ich mit. Aber auch nicht die meisten. Das kannst du auch an einer Hand abzählen. Aber hau mal raus. Bin gespannt. Ja, er kann auch gehen. Sorry. Das ist ja auch... Ja, das hat ja auch nichts mit den Menschen zu tun. Er kann ein super lieber Typ sein, was weiß ich. Aber sportlich ist dass er überhaupt den Vertrag bei uns durchziehen konnte, ist eine Katastrophe. Ja. Wirklich, ist eine absolute Katastrophe. Wir sind halt einfach mittlerweile zu dieser scheiß Wohlfühl-Oase für deutsche Nationalspieler geworden. Weil das immer Uli Hoeneß sein Traum war und da müssen wir einfach mal von wegkommen. Also.
Wir haben die ganzen deutschen Nationalspieler versammelt und die spielen alle seit Jahren Grütze und es ist scheißegal, weil sie deutsche Nationalspieler sind. Jetzt sind sie zum Teil schon gar keine Nationalspieler mehr und hocken dir trotzdem noch rum. Also Katastrophe, Alter. Nur weil ein Uli Hoeneß den Traum hat, oh, der FC Bayern stellt die deutsche Nationalmannschaft. Boah, Junge. Dabei sind wir mit Franzosen so viel besser gefahren über die Jahre gesehen. Weiß ich nicht. Es ist ja gut und schön, wenn man die besten deutschen Nationalspieler hat, wenn sie denn auch die Leistung bringen, dann ist das ja alles fein. Ja? Aber da muss man mal langsam wieder wegkommen von dem Scheiß, Alter. Wir leben halt nicht mehr in dieser Zeit, wo du nur 3 ausländische Spieler haben darfst. Wen interessiert die Nationalität heutzutage noch? Kommt drauf an, welche Art Fußball sie spielen. Und wenn du die deutsche Nationalmannschaft die letzten Jahre anguckst, ist es eigentlich ein Witz, dass so viele deutsche Nationalspieler immer noch beim FC Bayern spielen, weil das Niveau eine Katastrophe ist. Ne? Ja, das wird vielleicht jetzt wieder ein bisschen besser unter Nagelsmann, aber vorher, guck dir das Niveau der deutschen Nationalspieler an, Alter, das ist eine Katastrophe gewesen. Ja. Boah. Weg damit. Ja, aber nein, das macht man nicht, weil deutsche Nationalspieler sind. Beim Opa sofort eine schlechte Saison, boah, ja, wir reden über den Verkauf, wenn da ein Angebot kommt, ist er weg. Passiert beim deutschen Nationalspieler nicht, weil er Deutscher ist. Warum? Lächerlich. Tino Toni, was ist das denn für ein Take? Sie werden wohl verlängern, weil 6 Verträge auslaufen und somit kaum Verkaufserlöse erzielt wird, wegen Financial Fairplay. Okay. Das heißt, deswegen verlängert man die Verträge, zahlt, nehmen wir mal die 6 als Beispiel, 120 Millionen im Jahr, weil man die 6 Verträge verlängert. Und dann hast du 120 Millionen Ausgaben und immer noch keine Einnahmen, weil keiner diese Spieler kaufen will. Also, wo ist da die Logik? Das heißt doch nicht, dass du den Vertrag mit Leroy verlängerst, um ihn dann zu verkaufen. Dann sagt der Leroy genauso wie ein Leon, hier, ist mir doch egal. Ich kriege meine 20 Millionen und ist gut. Wie soll das denn funktionieren? Ja, nicht immer sind Franzosen gut eingeschlagen, aber zum großen Teil, ne? Wirtz kommt nicht zu Bayern. Safe Real Madrid. Oh! Wen interessiert's, Alter? Tja, genau, wen juckt Wirtz? Den juckt hier keiner. Er ist kein Spieler des FC Bayern, Alter. Wenn er nach Paris-Palermo geht, ey, wen interessiert's? Opa war trotz schlechter Saison bei französischen Nationalmannschaft gesetzt. Ja, ist ja auch okay. Ich suche immer noch die Spieler hier, aber ich finde sie nicht, ne? Bam, bam, badam, bam, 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 bam. Naja, das werden wir mal abwarten, ob so Müller in Rente geht. Und so Neuer verzichtet. Das ist mir schon klar, dass du Leverkusen nicht magst, wenn du ein Köln-Logo hast. Dann ist es ja umso schmerzvoller, dass ein Wirtz aus Köln kam, oder? Wild. Ja, keine Ahnung. Ich weiß auch nicht, was die Leute immer haben. Real Madrid spielt demnächst mit 30 Spielern in der Startelf. Weil ja so Spieler wie da rumlaufen, natürlich dann zum Verein gehen, wo sie auf der Bank sitzen werden. Ist doch logisch, oder? Ja, ja, ich weiß.
Würde mich auch schmerzen. Aber ist bei uns ja auch nicht anders. Wir haben auch schon den einen oder anderen Jugendspieler ziehen lassen, der dann woanders durchgestartet ist. Ne? So ist das halt. Ja, und trotzdem, ich können da nur 11 Spieler spielen, oder nicht? Merkst du? Oder spielen da mehr wie 11 Spieler in der Startformation? Ich denke nicht. Genau, da erzählt Alexa gleich auch rein. Alexa, halt die Gosch. Fühlt die sich auch gleich angesprochen. Naja, ein Toni Kroos war ja nicht mehr ein Talent. Er hat ja in der ersten Mannschaft gespielt. Den hat man halt bewusst verkauft. So was meine ich nicht. Das war ja beim Wirtz auch nicht. Wirtz hat er nicht in Köln gespielt und war da überragend und ist dann nach Leverkusen gegangen. Ja. Nee, wir sind auch kein Ausbildungsverein. Und wenn, dann bilden wir für uns aus. Opa macht selbst in einem WM-Finale keine Fehler. Spannend, dass die Fehler nur bei uns passiert sind. Hab Jahre pro Opa geredet, mag auch nicht mehr erklären, wo er sehr vieles gut gemacht hat und die Mannschaft scheiße war. Ja, Opa hatte seine Fehler, aber schau doch mal unser Spiel der letzten Jahre. Chico, mit mir brauchst du darüber nicht diskutieren. Ich habe immer eine Lanze für den Opa gebrochen. Ja. Und du musst halt auch immer mal sehen, dass diese Mannschaft keine Mannschaft war. Hat sie nie transportiert, dass diese Mannschaft wirklich eine Mannschaft war. Du hast immer das Gefühl gehabt, das sind 11 Egoisten auf dem Feld und keiner hilft den anderen, keiner gönnt dem anderen. So kam dieser Fußball rüber. Ja, und das ist ja dieses Jahr komplett anders. Und das sieht man halt auch. Ne? Und dann siehst du halt auch den Unterschied. Und siehst dann auch, warum solche Spieler jetzt das spielen, was sie spielen. Das ist mit Sicherheit ein ganz, ganz großer Punkt. Ne? Und deswegen ist es auch schwer, wenn wir dann hier sitzen, das habe ich ja letzten Stream schon gesagt, und dann fordern, keine Ahnung, lass mal den Tell mehr spielen, lass mal den Aznu spielen, hol am besten noch einen Iran Kunde aus der zweiten Mannschaft, lass die spielen. Wenn du das halt machst als Trainer, ja, schlägst du halt den Spielern vor den Kopf, wie ein Leroy, wie ein Serge, wie ein Koman und so weiter. Ja? Und dann fangen die wieder an rumzustänkern, werden zickig, werden bockig, blasült. Und dann kriegst du wieder die Probleme, die du die letzten Jahre auch hattest. So. Deswegen kann man dann Vinny gar nicht den Vorwurf machen. Vinny muss zusehen, dass alle diese Sensibelchen, die sie nun mal sind, und Dieven und hast du nicht gesehen, alle sich wohlfühlen, alle eben ein bisschen Spielzeit kriegen, alle gepudert werden. Genauso wie es ein Flick auch konnte. Ja. So, wenn die Spieler dann verkauft sind, dann können wir den Vinny mal beurteilen, was das Thema Jugendspieler anbelangt. Ja? So, aktuell haben wir schon gehabt das Thema. Ich will mich wiederholen. Guckt euch den Stream von letzter Woche an. Aber du hast halt jetzt wieder dieses Mannschaftsding. Ja? So. Du hast da kein, abgesehen von Leo, manchmal von der Körpersprache, wo du denkst, der macht nur seine One-Man-Show oder sowas, ja. So. Du siehst, das ist ein Team auf dem Feld, das ist ein Team außerhalb des Platzes und das ist der große Unterschied. Das ist 1:1 dieselbe Mannschaft, abgesehen von Michael, ja. So. Aber da sieht man halt, dass Fußball doch immer noch ein Teamsport ist. Ne? Und das ist gut so. Man hat ja auch ganz klar nach dem Spiel in St. Pauli gesehen, dass Thomas Müller die Mannschaft zusammengeholt hat, dass sie einen Teamkreis gemacht haben. Halt einfach, weil er gesagt hat, es fühlt sich so viel besser an als vorher. Ja gut, das ist Und ja auch kein das- Wunder. Ja, aber das macht sich halt bemerkbar. Ja, Die na klar. tragen das ganz anders über den Platz. Und deswegen war Leverkusen auch letzte Saison so stark, weil es ein Team war. Oder Stuttgart. Guck die Stuttgart an, die haben keine überragenden Einzelspieler. Ja, weil es also einfach Mannschaften sind. Das ist, was uns gefehlt hat letztes Jahr. Und das ist auch, was Vinny immer sagt. Ne? Wenn gute Spieler sich wohlfühlen und Lust haben, ist alles gut. Ja, und so ist es halt. Ja, alles soll nach Real kommen. Ja, ja. Alter, wir brauchen nicht über Real Madrid reden, das ist mir wurscht.
Nee, ich weiß, dass viele auf dem Opa draufgehauen haben. Ja, und da brauchen wir ja nicht drüber reden, Chico. So ist das halt. Ist ja auch normal. Tun wir ja auch. Ne? Ja, ist doch okay, wenn man mit Chrissy verlängert. Wie gesagt, Chrissy war der Richtige zu dem Zeitpunkt und wenn die da jetzt gerade so klarkommen, wie es ist doch alles gut. Ja, also ich habe da jetzt keine Bauchschmerzen mit. Chrissy weiß, wie er sich zu artikulieren hat. Er weiß, im Gegensatz zu denen, die früher da waren, wo er sich einzumischen hat und wo nicht, denke ich. Ja, zumindest ist das, was so bei uns ankommt oder bei mir ankommt. Und das ist doch fein. Ja. So. Dass das alles da am Ende des Tages irgendwo Marionetten sind, da brauchen wir nicht drüber reden. Das wird sich aber auch nicht ändern, solange da gewisse Leute halt in diesem Verein da sind. Da muss halt ein Eberl und ein Freund halt mit umgehen. Anders wird es nicht gehen. Und natürlich ist bei uns, um mich da mal ganz kurz einzuklinken, natürlich ist bei uns Gehalt und Leistung bei vielen, vielen Spielern nicht im Einklang. Ja? Und genau deswegen musst du diese Verträge halt auch auslaufen lassen. Ja? So, wenn die Spieler den Verein nicht verlassen wollen, wenn du sie nicht los wirst. Das Problem ist, du musst sie ja dann aktuell mit einbinden in dieser Mannschaft. Ja? Das macht ein wenig gut. Die Spieler, man sieht es ja auch, der eine oder andere kommt wieder so ein bisschen auf seine bessere Form. Das darf aber nicht dazu führen, dass man dann sagt, jo, diese Form ist 20 Millionen wert und ich verlängere die Verträge. Ja, das ist eine Katastrophe. Ja, das kannst du gerne bei Musiala machen, den sehe ich schon in dieser Riege, wenn er seine Entwicklung weitergeht. Das ist natürlich dann Zocken auf Risiko, so wie es bei den anderen Spielern war. Ja, aber okay. Da würde ich mich drauf einlassen, aber bei den Knabris, Sanés und wie sie alle heißen, Leute, alles ist gut. 10 Mille, dann können die gerne bleiben, ansonsten sollen sie den Verein verlassen und fertig. Wer ist denn Guillaume Keres? Kenne ich nicht. Philipp hat heute Geburtstag? Ja, herzlichen Glückwunsch, Philipp. Keine Ahnung, kann ich nichts zu sagen. Kenne ich nicht den Spieler. Zu Mamouche kann ich auch nicht viel sagen. Ich habe den ein Spiel gesehen. Ja, ich sehe seine Torquote. Ja, das ist, was ich beurteilen kann. Aber ich bin kein Scout, Alter. Müsste ich mir erstmal 10 Spiele von Frankfurt angucken, um den Spieler irgendwie ansatzweise beurteilen zu können. Deswegen kann ich aus meiner Sicht halt nur Bayern-Spieler beurteilen. Weil die sehe ich seit Jahren. Ja? Da weiß ich, was die können, was die nicht können, wozu sie in der Lage sind. Da kann ich das einordnen. Ne? Bei anderen Spielern kann ich das nicht. Das ist halt das Problem. Das ist auch, was viele Leute, glaube ich, nicht raffen in den Kommentaren halt, ne? Ja, na klar. Das ist immer der Trainer in Schuld, ob das eine Mannschaft auf dem Feld ist oder nicht. Ja? Das ist die Verantwortung vom Trainer. Glaubst du, Bayern gewinnt die Champions League? Boah, keine Ahnung. Kommt auf die weitere Entwicklung dieser Mannschaft an. Aktuell würde ich Nein sagen. Nein, sind wir kein Favorit. Nein. Nein. Kommt auf die weitere Entwicklung an und ob man eine Lösung in der Zentrale findet, die sinnig ist. Also ich glaube, wenn man die Champions League gewinnen möchte, wird man langfristig ein Palhinha als klaren Sechser brauchen und du brauchst einen Pavlovic als Achter. So, dann hast du aber diese Kimmich-Problematik. Ja. Also ich glaube, wenn wir irgendwann da hinkommen und um die Top-Geschichten reden, kommst du um Palhinha nicht drum herum. Na? So. Da ein Kimmich aber immer auf dem Feld steht, ja, und dann wirst du diese defensive Stabilität haben. Du wirst dann aber die Kreativität vielleicht nicht haben von der Zentrale aus, die du brauchst. Boah, schwierig. Aber ich glaube, das ist ein Knackpunkt in der jetzigen Mannschaft. Weil es kommt ja nicht von ungefähr, dass wir jetzt die Spiele zu 0 gestalten, wo auch ein Palhinha auf dem Feld ist. Das müssen wir auch mal ganz klar sagen. Ja?
Klar hat das gut geklappt mit Kimmich und Pavlo. Da gibt es gar nichts zu diskutieren. Ne? Das war auch super kreativ, super stark. Auch defensiv hat Kimmich es wirklich gut gemacht. Zu großen Teilen. Aber jeder, der Kimmich kennt, kennt auch seine Schwächen. So, und die sind nun mal nicht wegzudiskutieren als Sechser. Ja? Und wenn wir dann über einen Champions League-Sieg reden, wo du dir dann keine Fehler erlauben kannst in gewissen Spielen, boah, schwierig. Ja, muss man eine Lösung finden, die dann funzt. Aber ist spannend zu sehen bei uns. Ja. Bin gespannt. Aber Favorit sind wir aktuell auf gar keinen Fall. Nein. Naja, die wollen den ausleihen, ist ja schön. Die sollen, wenn, dann sollen den zurückkaufen. Was soll man den ausleihen? Bringt uns doch nichts. Flick gewinnt die Champions League in der Allianz Arena. Ja, glaub du mal. Alles ist gut. Alles ist gut, Alter. Ich würde sagen, genießt mal den Hype, den ihr gerade habt, auch wenn ihr gerade auf die Fresse gekriegt habt in der Liga. Es kommen auch wieder andere Zeiten. Sieht man ja schon, wenn mal so ein Jamal ausfällt bei Barcelona. Wenn dann noch der Levi wegbricht und der noch wegbricht, lass mal 3, 4 Verletzte da sein, dann gucken wir mal, was Barcelona zu leisten imstande ist, Alter. Simon, das ist super. Da freut sich der FC Bayern bestimmt auch. Ja, habe ich auch gekriegt, die Mail, dass die Jahreshauptversammlung am 8. Dezember ist. Ja, was soll man zum Lieber noch sagen? Ja, aber 10 Mail ist immerhin die Hälfte von 20, wa? Ja, dann hättet ihr nicht so viel schreiben müssen, dann hätte ich das gemacht, Chico. Dann hätte ich das getan. Wir spielen Freitag, den 22.11. gegen Augsburg. Naja, was soll ein Kimmich denn jetzt auch noch dazulernen, Alter? Und wie gesagt, diese Saison war es doch stark. So, also diese Saison brauchen wir nicht über einen Kimmich diskutieren. Auf gar keinen Fall. Ja, Pauli war Katastrophenspiel von ihm, das ist aber auch einfach... Da war auch die ganze Mannschaft schlecht. Da müssen wir uns nicht am Kimmich hochziehen, Alter. Naja, wie gesagt. Also ich denke, das Problem von Kimmich war halt einfach in seiner Karriere Neuer und Müller. Ja, und alle anderen, die großen Führungsspieler beim FC Bayern waren. So, Kimmich wollte immer der sein. Jetzt unterm Winnie darf was ein bisschen mehr. Ja, ich glaube, es hätte Kimmich gut getan, wenn du Kimmich gesagt hättest, jo, das ist jetzt der Josh. Wir geben die Kapitänsbinde in den Josh. Josh ist jetzt hier der neue Führer. So, ich glaube, dann wäre was gegangen. Ich glaube, dann hätte Kimmich auch nochmal den nächsten Stepper gemacht. Aber ich glaube, hat er ja auch in seiner komischen Doku, glaube ich, wenn ich die Schlagzeilen richtig gelesen habe, ich habe sie nicht gesehen, gesagt, dass ihm das Vertrauen gefehlt hat vom Verein und so weiter. Und ich glaube, mit dem Move hätte man Kimmich gepusht. Und ich glaube, dann wäre er da hingekommen. Ja. Ist da ein bisschen schade, dass man das vielleicht braucht. Ja. Aber er hat halt immer das Problem gehabt, dass immer Müller und Neuer die Alpha-Tiere waren. Ja, in dieser Mannschaft. Das war, glaube ich, immer so ein bisschen dieses... Deswegen ist Kimmich auch immer so teilweise übermotiviert gewesen, wollte unbedingt zeigen und dann war das zu viel und bla und Sülz. So, ich glaube, das ist so ein bisschen das Problem gewesen. Ich glaube schon, dass er in die Rolle wollte, aber er kam halt nie richtig rein, weil er am Ende des Tages nichts zu sagen hat in dieser Mannschaft. Ja. Das waren immer Neuer, Müller, Levi, wie sie alle hießen. So. Und das große Problem ist, dass Müller und Neuer immer noch da sind. Ja, die hätten halt schon vor 2 Jahren den
den Hut nehmen sollen, dann wäre Kimmich vielleicht in diese Rolle reingegangen und dann würden wir gar nicht darüber diskutieren. Ja. Ich denke, das ist ein großer Faktor bei ihm. Soll ich mir Lion oder Fleischwurst kaufen? Ja, vegane Fleischwurst natürlich. Ben Win, ja, wenn du dann Kanalmitglied wirst, auf höchster Stufe, können wir darüber reden. Aber wo willst du wissen, ob ich überhaupt Wutreaktionen habe während des Spiels? Vielleicht gibt es sie gar nicht. Dann PSG und BVB. Ja. Ja. Ist ein bisschen schade, dass BVB das letzte Spiel in dieser Reihe ist. Aber was heißt das letzte? Das letzte ist ja dann Leverkusen. Ja. Kapitän Josh, ja. Ich hätte Helby auch schon zum Kapitän gemacht. Ja. Ich hätte dem Neuer die Kapitänsbinde auch schon lange weggenommen. Nachdem der Verein das Herz rausgerissen hat, hätte ich ihm direkt die Binde weggenommen. Wenn man so eine Aussage als Kapitän trifft, dann hat man kein Kapitän mehr zu sein. Aber das ist halt, da sind wir wieder bei diesem Thema hier. Wohlfühl-Oase, Kuschel-Oase, FC Bayern München für deutsche Nationalspieler, Alter. Das wird sich halt auch nicht ändern. Palinja wurde mit Sicherheit deswegen verpflichtet, weil man nicht davon ausgegangen ist, dass ein Kimmich verlängern wird. Ja. Da gehe ich mit, ja. Auch weil man davon ausgegangen ist, dass ein Kimmich nicht in diese Rolle nochmal so reinwächst, wie er reingewachsen ist unter der Kompanie. Deswegen wird man Palinja verpflichtet haben. 100%. Also ich gehe auch davon aus, dass man mit Palinja und Pavlovic geplant hat. Im zentralen Mittelfeld. Ja. Sehe ich genauso, ja. Sonst hätte man Palinja nicht verpflichtet. Meint ihr, Bochum schafft den Klassenerhalt? Es müssen Siege her, wa? Es müssen Siege her für den VfL. Müller war schon immer mehr Kapitän als Neuer. Das wissen wir ja doch nicht. Müller war schon immer Müller-Radio, ja. Zu allem was zu sagen und fuchtelt auf dem Platz rum, als wäre er, was weiß ich, der Marionettenspieler. Das ist richtig, ja. Also Neuer war auf dem Platz, weiß ich nicht. Strahlt ja nichts aus für mich. Gar nichts. Schon gar nicht kapitänmäßig. So, Olli hat ja wenigstens noch was ausgestrahlt. Der hat dich aufgefressen, Alter. Ja, der hat dich auch mal eine Eckfahne weggezogen, hat dich nach vorne geschickt. Wenn du 0:1 in Hamburg hinten liegst. So, sowas hast du vom Neuer nie gesehen, Alter. So, aber wie er außerhalb des Feldes in der Kabine ist, wissen wir halt nicht, ne? Ja, wir brauchen nicht darüber reden, was Uli aus dem Verein gemacht hat. Das steht auch außer Frage. Ja. Da brauchen wir echt nicht drüber reden. Ja, aber gut, Nico Williams ist ja wahrscheinlich gar nicht kriegen von Bilbao. Der müsste ja erstmal zum FC Bayern wollen. Gerade Bilbao ist sowieso ein super schwieriges Pflaster, haben wir damals bei Martinez gesehen. Also. Aber ja, ich würde den, wenn ich die Wahl hätte und mir würde sagen, ja, gib den und den ab und hol Nico Williams, ja, würde ich blind unterschreiben. Ich habe den bei der EM gesehen, das ist eine absolute Maschine, ey. Nee, ich mache jetzt gleich Feierabend, Chico. Wenn es mal wieder nicht so läuft, dann können wir auch bis 21 Uhr machen, dann ist ja ein bisschen mehr los. Ja, dann hau raus den Take, Chico. Wie gesagt, ich mache 20 Uhr Feierabend.
Let's go! Ja, das ist ja das Problem. Die Spieler will halt keiner haben für diese Bezüge. Ich glaube schon, dass der ein oder andere Verein sich die Spieler vorstellen könnte. Ja, aber da muss der Spieler halt auf sehr viel Geld verzichten, ne? Und da haben wir ja gesehen, dass das die meisten nicht so gerne wollen. Kai, spielst du Lotto? Na klar spiele ich Lotto. Ob du Lotto spielst? Lotto? Na klar spiele ich Lotto. Das ist so erfolgreich, dass ich mich kaum halten kann. Das ist... Ich spiele Lotto nur, weil die Hoffnung zuletzt stirbt, dass man mal irgendwie was reißt. Ich spiele aber auch nur eine Reihe oder spiele ich zwei Reihen? Ich glaube eine Reihe. Eine Reihe spiele ich nur. Aber ja, durchgehend. Ist super von Erfolg gekrönt. Ich glaube, alle 3 Monate mal 3 richtige oder so. Chico, war das jetzt ein Take mit Mike Tyson Weiß hier ich oder aber was? nicht. Welchen Umbruch vorantreiben? Wir haben noch gar keinen Umbruch gestartet. Wir haben Michael Olisse verpflichtet. Ja, und Ito. Das ist der Umbruch. Abgangsseite. Also Umbruch sieht anders aus. Goretzka wechselt im Sommer, das werdet ihr sehen. Okay. Schauen wir mal. Stefan, dir auch einen schönen Abend. Mich hat keiner eingeladen, Chico, zu irgendeinem Kampf. Ein Winterschlussverkauf. Ja. Aber das bringt ja auch nichts. Wenn du keinen Abnehmer hast, kannst du auch nichts verkaufen. Das ist halt so. Habe ich gar nichts von mitgekriegt, dass er Mike Tyson kämpft, Alter. Das ist halt einfach ein Psycho, der Mike Tyson. Deswegen war der so erfolgreich. Das ist einfach ein Psycho. Den einzigen, den du dagegen stellen kannst, wäre Oli Kahn. Der war genauso ein Psycho auf dem Feld. Harry Kane sammelt Bälle, Mike Tyson Ohren. Der sammelt Ohren, ja. Auf jeden Fall. Danke für deinen Stream und gute Besserung. Phileas Fogg, danke. Alles gut. Stimme ist vielleicht ein bisschen angeschlagen, sonst ist alles gut. Naja, ein Tell ist aber nicht gerade Teil eines Umbruchs. Ein Wanner auch nicht, weil ein Wanner gar nicht bei uns spielt. Ein Tell hat keinerlei Spielzeit. Ja. Schwierig, oder? Also ich verstehe unterm Umbruch was anderes. Klar sind das kleine Steps und wichtige Steps, da gehe ich ja mit, 100 Pro. Aber ein Umbruch wäre halt, ja, brauchen wir nicht drüber reden, oder? Sie sieht sich hier seit 2 Jahren und erzählt das. Also. Force Tyson, genau. Machen wir irgendeine KI, die sagt das voraus. Lass mich das Ergebnis dann. Ja, nächste Woche werden wir keinen Stream haben. Da ist es ja nichts, was uns interessiert. Also erst die Woche danach. Das heißt, wir haben den Stream dann vor PSG, oder? Geil. Sehr gut. Gut, Leute. Da ich euch schon verabschiedet habe, mache ich die 3 Minuten vorher Schluss, weil ich muss auf Klo. Von daher wünsche ich euch einen wunderschönen guten Abend. Mir hat Spaß gemacht. Ich hoffe, euch auch. Ja, ob wir locker gegen PSG Katar gewinnen, werden wir sehen. Aber zu Hause ist es immer eine gute Geschichte, denke ich. Jupp, Simon hat er noch gekriegt. Adam Torres ist dem Club 13 beigetreten. Adam Torres celebrates 5 Months of Membership. Wünsche euch Adam, einen schönen Abend. Danke für 5 Monate Club 13 Mitglied. Vielen lieben Dank dafür. Okay. Tschö. Schönen Abend. Tschüss.